ضمن نشاطات جمعية الأطباء والصيدلة السوريين في ألمانيا. هو فكرة جديدة انطلقنا فيها من فترة، وبصير فيها متابعة كويسة في الفترة الأخيرة، نجاح كبير للمحاضرات. فيها فكرة مميزة، وهي أنه المحاضرات عم بتكون من الأطباء السوريين الأخصائيين والاستشاريين اللي عم بيشتغلوا في ألمانيا، والمحاضرات عم تكون موجهة للأطباء السوريين يلي في بداية الاختصاص، يلي في المراحل المتوسطة للاختصاص، إضافة للزملاء والزميلات يلي راح يبدوا بعملية فحص التعديل، فحص براخي بخيفونج أو فحوصات تانية في ألمانيا. عم نحاول أن تكون محاضرات موجهة للأطباء اللي راح يشتغلوا في ألمانيا، بحيث يصير في مقاربة بين دراسة الطب في سوريا أو في دول تانية وتطبيقها على المدرسة الطبية الألمانية، يعني ملاحظات وتجارب وخبرات من الحياة العملية. بتمنى تدعمونا بهذا المشروع. هو عم بصير مثل learning by doing، يعني عم نتعلم ومنجرب بنفس الوقت، ولهلأ الحمد لله يعني الفيدباكس إيجابية من المتابعين للمشروع. بعطي الميكروفون للارا إذا تقدم. لارا طبيبة أخصائية بالأمراض الأذنية وحاليا مقيمة في ألمانيا، وراح تستلم تقديم الجانب العلمي في هالمحاضرة. يسلم فيصل كلك. الله يسلمك لارا. أول شيء رح أعطي هيك لمحة صغيرة عن المحاضرة. المحاضرة هي المحاضرة الخامسة بسلسلة المحاضرات تبع الجمعية السورية للأطباء. المحاضرة شوي مختلفة عن المحاضرات السابقة، راح تكون باختصاص معين اللي هو اختصاص الإذنية، بس ما بننسى أنه هو في تقاطعات كتير كبيرة مع باقي الاختصاصات، سواء الأسرة، سواء الأطفال، سواء الصدرية، الجراحة العامة بموضوع الدرق. يعني الهامش المشترك بين الإذنية وباقي الاختصاصات هو هامش كتير كبير، وبتوقع كتير نادر حدا منا بأي اختصاص تاني ما شاف مريض إذنية ضايع بالغلط يعني، أو بشكل يومي تقريباً. بهي المحاضرة الحلو فيها أنه هي بالنسبة لطبيب إذنية رح تكون مثل ريفريش أو مثل إعادة سريعة على مواضيع كتير مهمة عم نصادفها كل يوم، بتطلعوا شوي للواحد من التفاصيل تبع الحياة اليومية، لهيك صورة سريعة على كل شيء مهم أو كتير تواتره عالي بهذا الاختصاص. وبالنسبة للزملاء يلي باختصاصات تانية أو عم يفكروا باختصاصات تانية أو اللي عم يحضروا للأبروباتيون، هي رح تعطيهم النقط الأساسية يلي الواحد لازم يكون شوي متوجه فيها بموضوع الإذنية. وهلا لمحة صغيرة عن المحاضر. الدكتور عفيف الزهر هو خريج جامعة دمشق بال2010، وبحب أقول إنه هو كان خريج الأول على الدفعة، مع إنه هو هي المعلومة ما كتير بيقولها، بس بعرف من مصادر خاصة وموثوقة جدا، ومو بس بالتخرج، أنا مدى 6 سنين يعني. فما شاء الله يعني خلص الدكتور عفيف الجامعة وبلش بدراسات عليا إذنية بالشام بمشفى المواساة الجامعي لمدة عام، وبعدين كان من الأوائل اللي شقوا طريقهم بألمانيا يعني، وخلص الاختصاص كاملا بمشفى رودنشايد كلينيكوم، وخلص وقدم الفخ أرتس كان بال2017، ومن ال2019 لهلا هو فونكسيون أوبا أرتس بالمشفى نفسه. هي هيك لمحة صغيرة كتير عن الدكتور عفيف. ننتقل للمحاضرة بحد ذاتها. المحاضرة هي رح تكون طبعاً رح يبين بأول كم سلايد لما الدكتور عفيف يبلش، هي مقسمة لمحاور أذن خارجية، أذن وسطى، حنجرة، ورح أطلب من يلي بيشوف إنه هو عنده سؤال بمحور معين مباشرة يكتبه، ما ينتظر لآخر المحاضرة، بحيث تضل المواضيع يعني والحكي منسجم وسلس. وملاحظة كمان تانية، المحاضرة رح تكون بالألماني، بس الأسئلة أو النقاش ما حدا يتردد أبداً إنه يكتب عربي أو ألماني أو اللي بيريحكم يعني، أكيد الاثنين ممكنين. وهلأ بعطي الدور للدكتور عفيف، وتفضل دكتور. مرحبا، مساء الخير جميعاً. المحاضرة مثل ما قالت دكتور لارا رح تكون بالألماني، فرح بلش بالألماني دغري بالمقدمة تبعيتي. Herzlich willkommen, meine Kolleginnen und Kollegen. Nett, euch zu treffen hier, auch online. Vielen Dank, Lara und Samer und Faisal, für die nette Einleitung. Das ist meine erste so, Erfahrung im Webinar und ich glaube, das ist nicht die letzte. Und ich bedanke mich auch an meine Frau, die hat diese schöne Ambiance gemacht, Lin, und die Unterstützung bei Betreuung unserer kleinen Marlon. Ja. Der
Vortrag besteht aus verschiedenen Teilen. Wie Lara erzählt hat, es geht darum, um die Notfälle in der HNO-Heilkunde. Natürlich, die Notfälle in der HNO-Heilkunde sind sehr ausgebreitet. Es gibt viele, viele Notfälle. Deshalb, ich konnte nicht alles vorstellen in dieser Stunde oder mehr. Ich habe die wichtigsten Notfälle ausgesucht, die wir als Ärzte in verschiedenen Abteilungen unserer Karriere treffen können. So, dann, ich würde natürlich über die Notfälle sprechen, kurz über die Diagnostik und danach über die Leitlinie, die Diagnostik oder die Therapie. Und ich habe auch sogar über die neue Leitlinie Therapie auch berücksichtigt auch, ja. So, dann, wir können auch gleich anfangen. Und zwar mit unserem Vortrag. So, ich hoffe, das kommt gleich bei euch. So. Moment. So. Moment. Okay. So, wir fangen an mit den Notfällen der HNO-Heilkunde. Und zwar, es geht darum, dass wir mit den Einleitungen anfangen. Entschuldigung. Manche. So, die Notfälle der HNO-Heilkunde können wir teilen in die Notfälle des Ohres, Notfälle des der Nase und Nasennebenhöhle, Notfälle der Nervus facialis, der Pharynx und obere Atemwege und die Notfälle der Halsweichteile. Wenn wir anfangen, Notfälle der Ohren, wir können das teilen in Notfälle des äußeren Ohres, die Notfälle des Mittelohres, Notfälle des Innenohres und natürlich als ganz, ganz grobe Teilung von den anatomischen Strukturen. Natürlich, wir wissen schon alle, dass der äußere Ohr besteht aus Ohrmuschel und Gehörgang, Mittelohr, Trommelfell, Bockenhöhle, auf jedem Ohr die Cochlea und die Vestibulum. Und wenn wir mit dem äußeren Ohr anfangen würden, dann wir haben natürlich zwei grobe Teilungen der Notfälle. Das sind entweder die Verletzungen oder die Entzündungen. Und zwar, die Ohrmuschel treffen natürlich entweder scharfe Verletzungen, wie wir auch schon kennen, mit dem alle möglichen Verletzungen, mit dem Messer, als Folgen eines Autounfalls und so weiter und so fort. Und wir haben die stumpfe Verletzungen. Die stumpfe Verletzungen sind die verursachen die Ozerome, Ozematome, über den darüber gleich sprechen. Die Entzündungen sind natürlich hauptsächlich die Erysipel und Perichondritis, der Ohrmuschel. Im Gehörgang haben wir die Fremdkörper, die Entzündungen, und zwar Officia externa, die Folliculitis und die Furunkel und die Verletzungen des Gehörgangs. Natürlich, ich habe nicht über alle Details gesprochen, weil ein paar Sachen sind selbsterklärend. Fremdkörper im Gehörgang zum Beispiel. So, im Mittelohr Notfälle sind die Trommelfellnotfälle. Das kann auch verletzt werden über alle möglichen Trauma des Trommelfells. Und die Entzündungen, das sind entweder die Grippeotitis oder akute Meningitis. Das heißt, Meningitis ist die Entzündung des Trommelfells selber, ohne irgendwelche andere Beteiligung, nur Gehörgangentzündung. Die Paukenhöhle, und das ist die Höhle des Mittelohres selber. Das kann mit akute Otitis media getroffen werden oder könnte eine Verletzung kommen, und zwar die Verletzung des Gehörknochenschenkels. Innenohr, es enthält Hörorgan, die Cochlea und Gleichgewichtsorgan und zwar die Vestibulum. Cochlea könnte entweder verletzt werden im Rahmen einer Schädelbasisfraktur oder eine akute Innenohrschwierigkeit, das nennt man die auf Deutsch Hörstoß, das ist die Idiopathic Hearing Loss. Die Vestibulum hat natürlich, ist zuständig für das Gleichgewicht und das könnte entweder mit Schwindel als Notfall kommen, das heißt die Ausfall von dieser Funktion und kann auch verletzt werden im Rahmen der Fraktur, genau wie vorher. So, Nervus facialis, das gehört zum Ohr, weil das läuft im gesamten Teil oder einen großen Teil von seinem Verlauf im Mittelohr. Und deshalb werden wir auch darüber sprechen im Rahmen
der Ohrenmundbildung. Und die haben natürlich die Ursachen der Verdachtsparese und vor allem die idiopathische Verdachtsparese oder Bellpalsy. So, wenn wir anfangen mit dem äußeren Ohr. Die Verletzungen haben wir gesprochen, dass die Ohrmuschelverletzungen können entweder eine einfache Wunde sein, Teilamputation, das heißt Teilverlust von der Ohrmuschel oder komplette Amputation. Die Ozerom, Othematom, das sehen wir hier unten. Und das sind natürlich das Resultat von der Abscherbewegung. Das heißt, wenn die Schicht von der Knorpel sich löst, in diese Reibungsmaßnahmen zum Beispiel, das hinterlässt eine Lücke und da wird gefüllt mit Flüssigkeit, das resultiert Ozerom. Wenn ein kleines Gefäß verletzt wird, dann macht natürlich Othematom. Die Therapie natürlich, die Ohrmuschelverletzungen, genau wie jede Verletzung im Körper, ist die Versorgung. Es könnte einfache Versorgung sein, einfache Wundversorgung oder Rekonstruktionsmaßnahmen. Das könnte entweder sehr einfach sein oder mit lokalen Lappen oder muss man einfach Lappen, kann sein, dass der Arzt braucht eine Bastel der Ohrmuschel vom der Rippenknorpel zum Beispiel. Die Ozerom-Therapie, das muss natürlich entleert werden. Und dann hat man verschiedene Möglichkeiten. Es gibt Leute, die machen nur Punktion und Druckverband. Damit liegt der Verschonung wieder auf dem Knorpel. Und das ist eine vorübergehende Lösung. Wenn man eine richtige Lösung haben möchte, dann gibt es eine Fenesterung des Knorpels. Und hier habe ich ein Bild davon gehabt. Das ist von der Kahn-Operationslehre. Und zwar hier zum Beispiel, wo das rot ist, ist die Hämatom. Das muss man natürlich die Haut einen Lappen öffnen. Hier ist so geschrieben, kann man auch vom Hintern der Ohrmuschel öffnen, das entleeren, ein Stück vom Knorpel entfernen, noch einmal die Haut drauf nähen und eine Matratze auf der Hinterseite und Vorderseite und zusammen Matratze nähen, damit liegt das drin. Die Matratze kann man in 5-6 Tagen entfernen und dann die Resultate ist normalerweise sehr gut. Antibiotische Therapie braucht man in der Regel nicht, weil der Ozerom ziemlich frisch ist. Weil es alt ist und begleitete Eiterung, da muss man Antibiotikum durchstehen. Die Entzündung des äußeren Ohres kann man teilen. Das ist die grobe oder die zwei Gruppenfamilie von Entzündung. Immer wird gefragt in alle möglichen Teile, der Erysipel und Perichondritis. Und zwar, die Erysipel der Ohrmuschel ist eine Entzündung der Haut und subkutan. Das heißt, es ist nur Hautentzündung. Und das ist bakteriell bedingt. Das kann nicht viral sein. Und der Unterschied zwischen der Erysipel und Perichondritis ist die Beteiligung des Ohrläppchens. Weil natürlich Perichondritis, wir werden sehen, dass die Entzündung im Bereich des Perichondriums. Das heißt, es muss immer ein Knorpel sein mit einer Schicht drauf. Und nur wo Knorpel gibt es, dann gibt es diese Entzündung. Das heißt, die Ohrläppchen hier unten ist nicht mitgeweiht. Und auch bakteriell bedingt. Und die Therapie bei beiden ist ähnlich, weil es besteht aus zwei Teilen. Lokale Therapie, Octenisept und lokale Antibiotikum. Oder und systematische Therapie. Das steht immer gegebenenfalls systematische Therapie, aber es ist immer empfohlen, eine systematische Therapie zu geben. Und zwar bei Erysipel ist natürlich die Penicillin. Und bei Perichondritis ist nach der neuen Leitlinie Ciprofloxacin für Ost. Oder wenn der Fall sehr ausgeprägt ist und muss der Patient stationär aufgenommen werden, intravenöse Therapie Piperacillin mit Beta-Lactamase. So, hier habe ich zwei Fotos. Links sieht man die Erysipel und das Beteiligung der gesamten Ohrmuschel mit dem Läppchen. Und auf der rechten Seite ist die Perichondritis mit Beteiligung der knorpeligen Teil der Ohrmuschel. Und hier sieht man, das Läppchen ist entzündungsfrei. Natürlich, es gibt keine hundertprozentige Regel, weil wenn die Perichondritis sehr ausgeprägt ist, dann ist auch das Läppchen mit beteiligt. Und deshalb aber, die Therapieprinzipien sind ähnlich. Da muss man das berücksichtigen, aber in der frühen Phase. So, die Gehörgangentzündung ist auch sehr häufige Notfall, die Situation, was wir in Notaufnahmen sehen können. Und das kann man in drei große Teilen teilen. Wir haben entweder die Gehörgangsfurunkel, das heißt, oder nennt man Otitis externa Circumscripta. Das ist einfach ein Furunkel, das heißt ein Haarfollikel in dem äußeren Gehörgang, der knorpelige Teil.
sehr wichtig, weil der Knobelteil ist der Teil, der enthält die Haarfollikel. Und das kann auch dort die Furunkel entwickeln, das Follikulitis und dann Entzündung dieser Haarwurzel. Und dann, wenn das vereitert wird, kommt Eiter drin, dann könnte ein Abszess, nennt man Furunkel. Und wir haben die noch mehr häufig, das ist externe Akuta oder Diffuser. Das heißt, die gesamte Gehörgang ist entzündet. Das ist auch dieser Swimmer Ear. Das ist der Schwimmer, das sollte bei so viel gerne schwimmen. Wir haben das öfter. Und das ist fast Urlaubsnotfall. Und der externe Maligna, der ist noch sehr gefährlich und wir werden jetzt zunächst darüber sprechen. Wie ich gesagt habe, ich hoffe, dass ihr könnt das Bild oder das Foto rechts sehen. Das ist hier der Gehörgang und es gibt diese Furunkel, das heißt die Follikulitis. Die ist verursacht durch vor allem Staphylococcus aureus. Und die Symptome sind natürlich die starke Entzündung, starke Schmerzen im Bereich der Gehörgang und es sind die Tragedruckschmerzen und Schmerzen beim Kauen wegen der Benachbarschaft zwischen der Kiefergelenk und Gehörgang. Das heißt, wenn der Patient was kauen möchte, dann tut das weh im Ohr. Und natürlich hier kann man natürlich sehen, beim Ohrmikroskop, das ist der Befund, dass Gehörgang gerötet, aber sieht man richtige Verwölbung, das ist eine kleine Kugel, der davon vielleicht einfach rauskommt. Und dann, das ist ein typisch für diese Krankheitsbild. Unter Umständen, das heißt, es könnte sein, dass diese Entzündung macht auch Lymphadenopathie hinter dem Ohr, weil die Lymphknoten vom Gehörgang sind hinter dem Ohr, gibt Schwellung der Lymphknoten und es wird häufig verwechselt zwischen dieser Entzündung, was ist ziemlich einfach, und die Mastoiditis, was ist auch Operation, in die Operation direkt. Und das kann man sehr einfach beim Untersuchung des Gehörganges und sehen, dass es verunkelt ist. Und es ist auch das im Bein, dass in Lymphknoten, Lymphadenopathie, kann man das auch ausschließen direkt. Und das nennt man Pseudomastoiditis. Das ist sehr häufig und viel häufiger als richtige Mastoiditis. Das muss man auch wissen. Und das vor allem beim Kindern. So. Therapie natürlich, Reinigung der Gehörgang, lokale Antiseptika oder Antibiotika-Streifen. Orale Analgetika, das ist sehr schmerzhafter Notfall, muss man ausreichend Analgetika geben. Apropos Analgetika, das muss man auch dem Patienten hinweisen, das steht hier nicht drin, dass der Weichkost nehmen, weil der mit Wochen so viel kauen, da sind die Schmerzen viel weniger, bis die Heilung kommt. Ja? Gegebenenfalls, nach der neuen Leitlinie, systemische Antibiotikatherapie bei Temperaturerhöhung oder mit der perifokalen Entzündung. Das heißt, der gesamte Gehörgang hier vor dem Ohr ist gerötet, anfangen die Entzündung aufzubreiten. Das muss man natürlich hier ein systematisches Antibiotikum geben. Natürlich Cephalosporin der erste Generation ist so empfohlen, gegebenenfalls bei Allergie von der Medizin. Bei Persistenz oder wenn man das Gefühl hat, dass es eine Alterung drin, dass es nicht mehr Follikulitis, sondern Furunkel, dann steht Institution und Entleerung. So. Otitis med externa diffusa, das ist sehr häufig. Das ist eine unspezifische Entzündung, das heißt, es gibt keine bestimmte Teil davon vom Gehörgang getroffen, der gesamte Gehörgang ist entzündet. Und es kann bis zum Trommelfell erreichen, dann spricht man über Meningitis. Das heißt, Otitis externa diffusa plus Meningitis, das ist Trommelfellentzündung. Und dann ist der Verursacher natürlich auch meistens bakteriell, ist der auch Pseudomonas aeruginosa. Die Symptome sind ähnlich wie die für den Gehörgangfurunkel. Da spricht man über Schmerzen, vielleicht Otere, das heißt, es kommt Flüssigkeit aus dem Ohr, meistens eitrig, tut weh, die Trafodruckschmerzen, ist sehr wichtig, das zu wissen. Schwellung der regionalen Lymphknoten, entweder vor dem Ohr oder retroopulär, dann kommt auch in die Frage die Pseudomastoiditis. Und kann sein, dass der Allgemeinzustand ist schlecht oder der Patient hat Fieber. Die Therapie ist auch hier sehr wichtig. Auch immer Reinigung des Gehörganges, muss die gesamte Sekret abgesaugt werden, soweit das möglich ist. Der Patient erlaubt uns nicht so viel zu machen normalerweise, wegen der starken Schmerzen und vor allem beim Kindern. Das heißt, muss man ganz vorsichtig sein und nur was möglich ist machen. Ja, das muss man nicht abrupt sein und alles Mögliche machen, wie im Buch steht. Das muss man einfach vorsichtig sein. So,
Natürlich, die regelmäßige analgetische Gabe, das steht bei Kindern, Paracetamol natürlich, und das kann man ab 14 Jahre alt zwei bis dreimal 1000 Milligramm pro Tag geben. Das ist, wie ihr oder wie Sie sehen können, das muss richtig eine Analgetika eine sehr gute Funktion haben. Natürlich bei leichten Formen ist eine Lokaltherapie sehr wichtig und Lokaltherapie ist auch, besteht aus abschwellende Maßnahmen, das spricht Cortison und Antibiotikum. Das ist die erste Therapie, die erste Wahl. Oder das ist die Ciprofloxacin lokal. Das ist mein Ciprocort. Und antiseptische Mittel, das ist Octinidin, kann man auch benutzen. Beim ausgedehnten Befall Salbenstreifeneinlage mit Antibiotikum. Und mit dem sehr ausgeprägten Entzündung, wie das steht, auch kann man über eine systematische Therapie geben. Das heißt, beim externen Diffuser gibt man nicht direkt systematische Therapie, Antibiotikotherapie, nur Allergetika. Und das kann man bei Erwachsenen Piperacillin, Tazopac, IV, alternativ orales Ciprofloxacin oder Levofloxacin. Und natürlich beim Kinder primär parenteral Beta-Lactam, Piperacillin, Tazopac, weil das kann man nicht beim Kinder Ciprofloxacin geben, was ist normalerweise spezifisch für die Pseudomonas aeruginosa. Okay. So, Otitis externa maligna, das ist, wenn der Otitis externa diffusa mehr ausgebreitet werden, das heißt, wir sprechen über einen Patienten, der ist schwach, Diabetiker, immunsupprimiert, dann kommt in die Frage diese Otitis externa maligna und ist ein lebensbedrohliches Krankheitsbild. Weil es ist sehr benachbart von Schädelbasis, kann die Entzündung in die gesamte Schädelbasis ausbreiten, könnte zum Meningitis führen. Und dafür muss man richtig mehr aggressiv behandeln. In diesem Fall hat man der Patient auch ähnliche Beschwerden, Schmerzen wie bei Otitis externa, später Augendruck, Kopfschmerzen, könnte zum Schwerhörigkeit führen, Perichondritis, die Fötide, das heißt, es riecht schlecht, diese Osekrete kommt aus dem Ohr, Kieferklemme, Verrotschwellung, Schwindel, faciales Parese, das heißt, Lähmung des Gesichtsnerves und der allgemeine Zustand ist meistens schlecht und der Patient es geht ihm richtig nicht gut. Normalerweise der Patient hat viele Erkrankungen, vor allem Diabetes mellitus. Und dazu ist es externa. Und ihm geht es nicht so gut, muss man immer das als differenzielle Diagnose in Betracht ziehen. So, die auch typische Befunde bei Otitis externa maligna ist natürlich ist die Infektion, die Omikroskopie. Da sieht man die Granulationsgewebe, die leicht blutend sind. Und das ab und zu freiliegende Knochen. Das sind alle Zeichen für Otitis externa maligna. Der Abstrich gibt uns Pseudomonas aeruginosa, was ist der Fall ist, muss man natürlich die komplette Hördiagnostik machen, um zu wissen, wie ausgebreitet die Entzündung ist, Richtung Cochlea und Vestibulum, Richtung Schädelbasis. Das muss man auch die, ab und zu die Meningitis-Zeichen prüfen, falls der Patient Nackenschmerzen hat, starkes Fieber, starke Kopfschmerzen. CT, sehr wichtig, vom Felsenbein, Schädelbasis. Und Labordiagnostik natürlich des Erhöhung der Entzündungsparameter, CRP und DSG und natürlich Blutzuckertagesprofil. Es gibt viele Patienten, das wurde die Diabetes entdeckt durch eine Otitis externa maligna. Vorher wussten sie nicht, dass sie Diabetiker sind. Knochenzintigraphie ist auch diskutabel, ob man das machen soll oder nicht, aber das ist nur für die Osteomyelitis Erkennung, Früherkennung davon. Das muss man nicht machen. CT ist wichtig. Die Therapie natürlich muss man invasive Therapie geben. Erstmal, wie auch immer, Reinigung, absaugen, Granulation abtragen, täglich, lokale Therapien, Antibiotikum, natürlich hier Ciprofloxacin vor allem, IV-Antibiotikum-Therapie ist sehr wichtig, über mehrere Wochen, hier spricht die Ciprofloxacin, ist Therapie die erste Wahl, gibt man normalerweise über drei Wochen und dann zwei Wochen drauf Ciprofloxacin per OS auf, orale Sequenztherapie sozusagen, in Dosierung. Behandlung der Grunderkrankung, Diabetes mellitus, das heißt, muss man Blutzuckerprofil in Ordnung sein. Gegebenenfalls kann man über hyperbare Sauerstofftherapie sprechen. Dann gibt es diese Kammer, wo der Patient sitzt und bekommt sehr starke Druck Sauerstoff drin, weil die Pseudomonas aeruginosa ist anaeroben. Dann mit viel Sauerstoff werden sie besser behandelt werden. Ist auch sehr diskutabel. Das wird nicht immer von der Krankenkasse übernommen. Deshalb diese Therapieoption ist sehr, ja, nicht immer die erste Linie. Operativ muss man natürlich die gesamte nekrotisierende Gewebe abtragen, ein Groß-OP mit Mastoidektomie
und gegebenenfalls Petrosektomie. So. Die Mittelohrverletzungen, wir haben hier über die Trommelverletzungen, erstmal die Verletzungen des Mittelohres, das sind Trommelverletzungen, und die geöffneten Kettenverletzungen. Wir haben über Trommelverletzungen entweder direkte oder indirekte Ursache, das heißt entweder direkte Trauma im Ohr, wie ein Stift beim Kind zum Beispiel, oder indirekte Ursache, das heißt Druckveränderungen, wie beim Taucher zum Beispiel oder beim Flugzeug, das könnte zu Trommelfellruptur kommen. Die Symptome sind Druck im Ohr, Hörminderung, blutige Ohrwurm, das ist typische Anamnese, das kann eigentlich mal nicht verwechseln. Das heißt, etwas ins Ohr, Ohrblutung. Schaut der Arzt ins Ohr und da sieht man Trommelfellperforation. Wir werden darüber Bilder sehen. Die Therapie ist auch sehr diskutabel. Es gab viele Theorien über die direkte Schienung des Trommelfells und so weiter. Das macht man nicht. Muss man warten. Spontane Heilung ist in 85% der Fälle der Fall. Das heißt, muss man nicht machen, das geht alles zu. Bei Persistenz braucht man 3 Monate, bevor man über Tympanoplastik sprechen. Toll. Tympanoplastik natürlich für die Leute, die keine HNO-Ärzte sind. Das ist eine Rekonstruktion des Trommelfells. Die geöffneten Verletzungen, das Verletzung der Kette zwischen des Trommelfells und das ist die der Mittelohr. Und ich spreche über die Hammer, Amboss und Stapes. Irgendwelche Luxation führt zu einer sehr starken Änderung, fast Taubheit, aber es ist nicht Taubheit, das, aber das nennt man Mittelohrblock. Kein Signal kommt weiter in den Ohr. Kann zum Otorrhoe kommen, das heißt Flüssigkeit aus dem Ohr. Auch Schwindel ab und zu. Die Therapie hier muss man chirurgisch machen. Kann man entweder direkt machen, wenn das sehr ausgeprägt ist. Wenn das nicht so, der Patient, der Allgemeinzustand ist nicht in Ordnung, dann muss man in 3 Monaten warten. Das ist auch optimalerweise der Fall. So, hier sehen wir was. Unten links ist die tolle Verletzung. Das ist die Verletzung, sieht man schon. Die Ränder sind frisch blutend. Und hier ist ein Zeichen, was alle Ärzte eigentlich wissen müssen, vor allem die chirurgischen Fächer, die auch ins Ohr gucken würden, dass ein schwarzes Trommelfell das ist. Schwarz, weil es gibt Blut dahinten. Das ist indirekte Zeichen für eine Schädelbasisfraktur. Und wir werden darüber später sprechen. Ja, wo das Trommelfell intakt bleibt und eine Frakturlinie läuft hinter dem Trommelfell, da sammelt sich Blut im Mittelohr und das macht solche schwarzes Trommelfell. Die Entzündungen des Mittelohres sind 2 grobe Teile. Meningitis ist ein Teil von Otitis externa diffusa oder Otitis media acuta. Die akute Otitis media oder Otitis media acuta ist eine akute Entzündung der Paukenhöhle mit Beteiligung des Trommelfells natürlich von innen. Das sind alles Wanderungen der Bakterien zwischen Nasenrachen und die Mittelohrhöhle durch die Ohrtrompete. Schlechte Belüftung des Ohres, ein bisschen Keime, dann haben wir akute Otitis media, typische Beschwerden, Ohrenschmerzen, stechende Ohrenschmerzen. Könnte sein, dass das Ohr läuft, wenn eine kleine spontane Perforation geschehen. Ab und zu Fieber. Und könnte sein, beim Säuglinge und Kleinkinder auch, haben die auch Bauchschmerzen. Wie jede Entzündung bei solchen Kindern könnte auch so äußern. So, wir sehen oben rechts, wie man das auch, das gehört auch, wenn der akute Otitis media mehr ausgeprägt wird, könnte sein, dass es zu Mastoiditis führen. Das ist die Entzündung des schwarzen Fortsatzes hinter dem Ohr und das ist auch eine lebensbedrohliche Situation, was man auch chirurgisch behandeln muss. Die Diagnostik vom Mittelohr ist sehr einfach normalerweise. Mit dem typischen Anamnese schaut der Arzt ins Ohr, kann man ins Otoskop, dann sieht man die Rötung des Trommelfells, Ohrwölbung, die Flüssigkeit hinter dem Trommelfell, Schieben des Trommelfells Richtung Gehörgang. Ab und zu sieht man diese kleinen Riss am Trommelfell und eiteriges Sekret aus der Trommelfell. Und es reicht normalerweise aus, um Diagnose zu stellen. Sollte es Verdacht auf Mastoiditis sein, da muss man dann CT-Felsenbein machen, um zu schauen, wie sieht aus mit dem Mastoid im Felsenbein. Diese Klopfschmerzen hinter dem Ohr sind auch im direkten Zeichen, muss man auch immer prüfen.
Aber da sind immer Sachen zu Verwechslung ab und zu. Deshalb die richtige Diagnose ist über eine CP-Entzündung. Die gesamte Ohruntersuchung, was hier steht, in die Folie bei euch, Hörprüfungen, Stimmgabelprüfungen, die Gleichgewichtsprüfungen, das ist auch sehr wichtig. Aber in Notfallsituationen ist nicht machbar. Abstrich vom Gehörgang und Nasopharynx kann man machen, muss aber nicht. Die Röntgenaufnahme nach Schüller kann man erstmal vergessen, habe ich so übernommen von der Quelle, aber das ist nur die normale Röntgen für die Mastoid, um zu schauen, ob die Mastoid frei belüftet oder nicht frei belüftet, dann muss man eigentlich nicht machen. CT-Felsenbein bei Frau Verdacht auf Komplikationen spricht Mastoid. Gegebenenfalls Pädiatrisches Konsil, wenn das Kind mehrmals Otitis Media hat, dann muss man über die A-Gamma-Globulinämie nämlich Alpha- und Immunschwäche prüfen und das muss ein Pädiater auch erklären. Die Therapie der Mittelohrentzündung, das ist auch sehr wichtig zu wissen, weil in der Leitlinie hier in Deutschland, es ist nicht jeder Otitis Media akuter Antibiotika pflichtig. Die erste Linie muss man immer auf schwellende Maßnahmen machen, das heißt Nasenspray, damit ist die Ohr komplett abgeschwollen, dann hat die Mittelohr nicht die Chance haben zu belüften und dann vielleicht die Sache wird erledigt allein. Analgetika, sehr wichtig. Und jetzt, wenn die Antibiotika bei akuter Otitis Media geben würden, laut Leitlinie, Amoxicillin auf jeden Fall, wenn man das geben würde, und es muss entweder eine schwere Otitis Media sein oder in die erste 6 Lebensmonate, das heißt, wenn das Kind unter 6 Monate alt, das ist so Baby, dann muss man das geben. Wenn man wenn das Kind unter 2 Jahre alt und beidseitige akute Otitis Media, dann gibt man das. Und wenn das all läuft und persistierende Schmerzen und Patienten mit Risikofaktor, dann muss man das geben. Das heißt, nur in solchen Konditionen gibt man Antibiotikum, nicht immer. Kinder unter 6 Monate, unter 2 Jahre bei beidseitigem Befund, starke Begleitsymptome und schwere Otitis Media. Oder wenn der Patient ist immunsupprimiert, hat Sonderkonditionen, dann muss man das machen. Und die Therapie ist Amoxicillin. Bei Mastoiditis plus OP ist Aminopenicillin mit Beta-Lactamase inhibitor. Kann man ab und zu Mykolytika geben, ACC, das ist bekannt als Schleimlöser, kann man auch geben, aber das ist kein. Aber das wird begleitet mit dem starken Sekret, der ist sehr dicke Sekret, da muss man helfen zum Ablösen, da muss man das geben. So, operativ, wann gehen wir zur Operation bei Mittelohrentzündung? Es geht darum, das heißt, hier steht als Notfallsituation, wenn das sehr stark entzündet, ich sage mal, wenn wir Verdacht auf beginnende Mastoiditis haben, muss man Paracetamol machen, sonst nicht. Oder zum Beispiel, der Patient kommt mit Otitis Media, hat faciales Parese angefangen, wenn er freiliegende Nervus facialis im Mittelohr hat zum Beispiel, oder angefangen hat mit einer Schwindel und Ausfall vom Kleidungsorgan, dann muss man mindestens Paracetamol machen. Natürlich mit Mastoidektomie, dann ist Mastoidektomie mit Augendrainage wichtig. Das heißt, hat man die Belüftung des Wasserfortsatzes gesichert plus durch das Trommelfell. Innenohrverletzungen sind normalerweise Verletzungen, die durch Felsenbeinfraktur kommen. Wir haben auch die konservative Notfälle des Innenohres. Wir haben über den Hörstoß, wenn es Hörverlust gibt. Wenn es Schwindel ist, dann wir haben die Vestibulopathie. Natürlich die akute Innenohrschwierigkeit, der Hörsturz ist eine sehr häufige Ursache, wenn plötzlich der Patient einseitig nicht gut hört und muss das Hören mit Cochlea verbunden sein. Das heißt Schallempfindungsschwierigkeit und kein Leitungsproblem und kein neurologisches Problem. Und in der Regel ist es ein einseitiger Hörverlust mit oder ohne Schwindel, Tinnitus ab und zu, und komisches Gefühl im Ohr, als ob der Patient Watte im Ohr hat. Kann alles zusammenkommen und einseitig. So, Diagnostik muss man komplett die Diagnostik machen, Anamnese.
أعطيك معلش بس قاطع شوية صغيرة لأنه مشينا على اوكي الخارجية والوسطى، وفي سؤال، في حدا حابب يسأل سؤال صوتي إذا في مجال مشان ما يتأجل تصير اوكي وفي سؤال تاني كمان مكتوب، بس أول شيء نبلش بالصوتي بس لفعله ثواني. تمام، مش الحال عندي كأنه. شكرا كثير. ممكن دكتور سؤال عن الجهورجانج انسندونج. انت حكيت عن الثيرابي انه ممكن بالانتيبيوتيكا والريجلمسيشا غاينيجونج. هذا انا شخصيا كمان بعاني من هاي المشكله، بس يعني ممكن يكون في علاج حتمي يعني بدون ما تتكرر الحاله كل شهرين او كل ثلاث شهور؟ هلا الحاله هي بتكون ساعتها اذا واحد عنده نايجوم للموضوع، يعني بيميل للالتهابات مجرى السمع، فهي هون الموضوع بيكون عم نحكي على موضوع جلدي بمجرى السمع غالبا جهورجانج اكتين. فاذا واحد لازم يعمل بروفيلاكس هو ما في غير انه واحد يعمل بروفيلاكس بعلاج الجلد نفسه ببيبانتين مثلا، اذا يدهم بيبانتين بشكل يومي. هو غالبا شيء بيكون موسمي، يعني غالبا تغيير الطقس اكثر شيء مثل اي مرض جلدي. فهو موضوع الإكسين بيعمل قابلية أكثر إنه يلتهب مجرى السمع، فلازم واحد يعالج الإكسين نفسه، وأحسن شيء هو صراحة البيبانتين. إذا بأي رابطينشكيبشن واحد يجيدها مجرى السمع بشكل يومي، وساعتها بيكون عمل إنه مثل وقاية من الموضوع هاي، لأنه غالباً بيكون هاي مشكلة الالتهابات المتكررة، أو يعني أحد يكون عنده حساسية معينة. إذا في حساسية معينة واحد لازم كمان يعالج، بس هي احسن طريقه مشان الواحد يعمل وقايه للالتهابات الاذن الخارجيه المتكرره. طيب الغاينيجونج، هو انت عم تحكي عن زلف غاينيجونج ولا في شيء معين عند الدكتور لازم ينعمل او محلول معين؟ لا هو لازم الدكتور، اذا هو يعني نحكي لما يجي المريض على الدكتور ويشوفه ويشوف انه فيها المفرزات، اول شيء لازم يكون المفرزات تطلع وبعدين بكفوا الموضوع، لازم الدكتور هو يطلع. لا اصلا هي كثير مؤلمه، يعني المريض ما حيقدر لحاله يطلع شيء او ما يقدر يطلع بالشكل الكافي، يعني لازم يصير لانه بيخاف. بس لازم هو الدكتور هو لها طبيا هذا الموضوع هو اللافاج يعني. تمام، شكرا لك. تمام، شكرا دكتوره. في سؤال ثاني دكتور يمكن مبين عندك دكتور عفيف، انه عم يسأل السؤال هو امتى نحن بنعطي صادات بالتهاب الاذن الوسطى للبالغين حسب اللايف لينير. البالغين حسب اللايف لينير نحن لازم، اذا كان البالغ عنده امراض ثانيه، عامل شو مثلا بالغ وعنده مشاكل بالسكري، جهازه المناعي بشكل عام متاثر، مريض فشل كلوي عم يعمل دياليز بشكل دوري، او التهاب الاذن الوسطى عامل معه في بار حراره فوق 38.5 واعراضه كثير واسعه، يعني انه حاسس بوجع حواليك الاذني، او بالحاله هي الاعتياديه انه بكل بساطه التهاب الاذن الوسطى ما طاب بعد 3 ايام. يعني هو عاده نعطيه فرصه انه 3 ايام، اذا واحد بشرع اذن وشفنا بس انه غشاء الطب المحمر وفي التهاب الاذن الوسطى حاد والمريض هو صحيح ما في شيء ثاني، طبعا غير اذا اجى باختلاطات اللي اجى بتاجل اكيد طبعا، بس عام على المريض الالتهاب الاذن الوسطى الحاد العادي عاده. اذا مريض هلا اجى ما في شيء، عمره 25 سنه مثلا، بس انه غشاء الطب المحمر وبس، نحن شفنا التشخيص بنعطيه اوتريبين هو البخاخات الانف للمرض الاحتقان ومسكنات بشكل الاوبتيمال، يعني انه يكون لازم يروح على الدكتور الاذنيه بعد 3 ايام اذا ما تحسن، وساعتها اذا ما تحسن ساعتها انتبيوتيكا بيكون في انديكاسيون. تمام، يسلموا دكتور، يمكن فينا نكمل معناهم. ماشي، احاول شوي مشان الموضوع انه كثير موضوع هو اكثر شيء مشان ما العالم تفكر باقي النقطه دائما مثل الدنيا دائما. ماشي، كانوا عم يسالوا انه 6 أو 3 ايام، تابع للسؤال السابق انه الواحد بينتظر 6 أو 3 ايام لحد بس 3 ايام مو اكثر، لانه اذا كان في شيء فيرال فهو لازم يعني خلال 3 ايام مينيموم يتحسن، يعني انه ما نقول لازم يطيب، بس انه لازم المريض يعرف انه الامور صارت باتجاه الاحسن. تماما، يسلموا دكتور. اوكي، تمام. فيتا من هيرشتور دي انا ميت زي بيشتش فان في انزايتي في ايش كده كتابه خف ويفون دي بيشتش ده سموث ايبا نشتم قابل غنيه ونهيبا دي تيهانو ارتبط من الشو، اما ازاي بيشتش دي تون اوديومتري
Tomographie zeigt uns eine Schallempfindungsschwierigkeit einseitig. Die richtige Diagnostik sind machbar, aber nicht in Notfallsituationen, später, als Komplettierung der Diagnostik. Und hier sprechen wir über die vestibuläre Prüfung, die otoakustische Emissionen, die Vera-Fernstamm-Audiometrie. Labordiagnostik ehrlicherweise spielt keine Rolle, aber das muss man sowieso machen bei jedem Hörstoß, der sehr ausgeprägt ist. So, und jetzt sehr wichtiges Thema, die Therapie des Hörstoßes. Es gibt 1000 Möglichkeiten der Therapie des Hörstoßes. Das heißt, keiner weiß, warum der Patient hat Hörstoß. Das ist Idiopathik. Da wir Idiopathik haben, dann haben wir keine definierte Therapie dafür. Aber die einzige Sache, die festgestellt wurde, ist die Glukokortikoide, die Cortison. Und neulich wurde festgestellt, dass im letzten Hanau-Update vielleicht, hat ein Freund von mir, der gerade eben online ist, mir erzählt, das ist auch die, man wartet 3 Tage, bevor man was macht. Das heißt, bei einem Hörstoß macht man, okay, wir kontrollieren das, wir machen die Hörprüfung in 3 Tagen und schauen wir mal, ob das nicht besser geworden, wenn nicht, dann Glukokortikoide. Über die Dosierungen gibt es verschiedene Theorien, aber dann gibt man Höchstdosierung stationär, wenn das auch pantonal über 60 Dezibel. Das sind sehr spezifische Sachen. Und das gibt man 250 Milligramm Cortison über 3 Tage. Ja, IV. Die anderen Sachen habe ich so geschrieben, aber braucht man nicht 100%, als Nichtfacharzt. So, der Schwindel. Der Schwindel ist die Beteiligung des Vestibulons. Kann man als grob unter vestibulärer Schwindel und nicht vestibulärer Schwindel sein. Das heißt, Schwindel, die kommt vom Gleitorgan und die Begleitorgane. Das spricht hier vestibuläre Organe selber oder die Zentren und Bahnen, das heißt im Gehirn auch. Das sind auch vestibulär, aber zentral vestibulär. Die nicht vestibuläre Schwindel, das sind die Schwindel, die kommen vom autoimmunistischen Maßnahmen, das heißt Blutdruck, Dysregulation oder Augenprobleme und so weiter und so fort. Für die HNO-Seite ist es ein sehr kompliziertes Thema. Wir werden ganz grob darüber sprechen. Das kann man teilen nach der Dauer des Schwindelanfalls. Das heißt, immer der Schwindel als Drehschwindel, das heißt, dreht sich Karussell und mit Übelkeit und Erbrechen. Und normalerweise ist der Zustand des Patienten bei diesen Schwindelanfällen ist viel schlimmer als die andere gefährliche Ursache, das heißt Schlaganfall oder Hochplexpatienten. Wir haben nicht so starke Schwindel wie im HNO-Bereich. Wenn die Schwindel über Sekunden, dann haben wir die Benign und die Benigna paroxysmale Lagerungsschwindel. Das ist die häufigste Form von Schwindel. Der Schwindelanfall von Minuten bis Stunden. Wir sprechen über Morbus Menier, vor allem als Hauptdiagnose. Der Schwindel dauert mehr als einen Tag, dann sprechen wir über Neuropathie vestibularis oder Ausfall des Gleichgewichts. So. Die benigna paroxysmale Lagerungsschwindel, abgekürzt BPLS, wenn man das hört, das ist einfach eine kurz auftretende Schwindel, dreht beim Kopfbewegung für ein paar Sekunden, dann hört das auf. Typischerweise, wenn der Patient im Bett liegt und dreht von einer Seite zu der anderen oder schnell aufsteht und möchte was machen, normalerweise kann man definieren, wenn ich nach rechts drehe, habe ich eine Schwindel, sonst nicht. Und hier kann man teilen nach dem Bogengänge, das sind 3 pro Seite, hinten, laterale und vordere Bogengänge. Die meisten Betroffenen sind die hinteren Bogengänge. Ja? Klinisches Bild, wie ich gesagt habe, das ist normalerweise Schwindelattacke als Drehen mit Übelkeit beim Kopfpositionsänderung. Die löst sich allein, wenn der Patient sitzt und nichts mehr macht, dann wird es auch. So. Wie kann man die Diagnostik von diesem Schwindel machen? Das ist eine Manöver, heißt Dix Halbheit. Das heißt, sitzt der Patient hier auf dem Bettkante, wie hier sieht, und der Prüfer steht normalerweise vor dem Patient, weil der muss die Augenbewegung sehen, und dreht den Kopf zur Gegenseite und liegt der Patient auf der Rechtsseite erstmal und dann schaut in die Augen, um zu gucken, ob der Patient Nystagmus hat oder nicht. Das ist die unwillkürliche Augenbewegung bei Schwindelbeschwerden. Und das kann man sehen, ob der Patient hat diese Nystagmus in Richtung des unterliegenden Ohres, also die betroffene Seite, sonst oder nicht. Und das macht man auf die andere Seite auch und schaut mal, ob das Rechtsproblem hat oder Linksproblem hat.
und damit hat man Diagnosen. Wenn man das auch haben möchte, das heißt, wenn man Diagnose hat, dann muss man eine Therapie anbieten. Und Therapie ist die Manöver. Es gibt verschiedene Manöver, die lassen sich diese oder die losgelöste Autokine durch die physikalische Übung im Platz in die Bogengänge. Maßnahmen, je nachdem, welcher Bogengang getroffen ist, wir haben die Manöver, da der hintere Bogengang ist, am meisten getroffen ist, dann haben wir die Lagerungsmanöver nach Eckley oder Zermon-Lagerungsmanöver. Ich habe nur die Bilder vom Zermon-Manöver reingetan, weil das am einfachsten. Stellen Sie vor, der Patient hat BPLS auf der linken Seite. Und dann muss der Patient sitzen, der Kopf nach rechts. Dann liegt sich auf der linken Seite, wartet eine halbe Minute. Dann vom Nix direkt nach rechts. Hier, wie das steht. Und für, das ist natürlich für ein bisschen Zeit drehen, eine halbe Minute bis drei Minuten hier steht. Und dann aufrecht. Das heißt, nochmal sitzen und wartet man noch. Kann man wiederholen mehrmals. In den schlimmen Fällen kann man operative Okklusion des Bogenganges, operativ, das hat keiner gebraucht. Aber das kann man auch immer sagen. So, wenn der Schwindel über Minuten bis Stunden dauert, das heißt länger als sonst, und mit Drehschwindel und dazu Hirnminderung und Tinnitus auf einer Seite, da spricht, kann man über Morbus Meniere sprechen. Die Morbus Meniere Diagnose, das muss man zwei oder mehr Schwindelattacke von mindestens 20 Minuten mit Hirnminderung und Tinnitus haben. Und alle anderen Sachen sind ausgeschlossen. Das ist eine Ausschlussdiagnostik. Die Ursache dafür, dass der Endolymph ist mehr als sonst, das endolymphatische Hydrux. Warum? Keiner weiß 100%. Aber wenn diese Endolymph mehr als sonst, das macht Schwindelanfall mit Hirnminderung und Tinnitus. Wie ich gesagt habe, die Diagnostik von Morbus Meniere ist am Endeffekt Ausschlussdiagnostik. Der Hörverlust bei Morbus Meniere ist typischerweise Tiefton betont, das heißt, nur die tiefen Töne sind betroffen. Aber die Leute, die haben Morbus Meniere, haben mehrere Fälle. Bei jedem Anfall wird das Hören schlechter und schlechter. Deshalb, wenn der Morbus Meniere-Patient kommt zu euch am Endeffekt, dann hat fast pantonal, fast SLS, Leute, die ertaubt sind. Also wie gesagt, das Betroffen hat eine Meniere. Zum Beispiel, aber ich weiß es nicht. So, und dadurch ist es ertaubt geworden. So, muss man alle Diagnostik, diese Hörtest-Diagnostik mit auch Hirnstammaudiometrie, MRT machen, die Gleichgewichtsorganprüfung, alles Mögliche machen. Ich stelle alle Details, aber das interessiert nur die Fachleute. Nur die, vielleicht die Diagnostik, die kann vielleicht helfen, aber wo es denn hier ist, die Elektrokochleografie, das heißt die Prüfung von den Signalen von den Cochlea selber durch ein Nasen, durch Trommelfell an das Promontorium. Dann gibt man Signale, dann gibt es Potenziale und dann guckt man die Verhältnisse dazwischen. Die Potenziale gibt es ab bestimmten Wert. Vielleicht ist das Meniere, vielleicht nicht. Deshalb macht man es nicht mehr, weil das ist mehr invasiv und am Endeffekt entscheidet man das klinisch. Die Therapie von Morbus Meniere im akuten Fall ist wie Hörsturz, wie die Neuropathie vestibularis, ist die Portion-Therapie. Hochdosiert über 3 Tage. Wenn man Morbus Meniere Verdacht hat, dann muss man als die Anfälle Prophylaxe Betahistin geben und die stellt man die Diagnostik, muss man nicht jetzt auswendig wissen, aber wenn man das Betahistin-Therapie ist, die prophylaktische Therapie, kann man als Therapieversuch Bogendrainage machen, kann man, falls der Patient sehr ausgeprägte Morbus Meniere hat und nicht mehr gut hört, über eine intratympanale Gabe von Gentamicin. Das heißt, die Gentamicin ist autotoxisch und das heißt, das löscht man die Funktion vom Innenohr komplett. Das heißt, Hören und Gleichgewicht, dann hat der Patient keinen Schwindel mehr. Und natürlich, das ist eine titrierte Applikation, das heißt, täglich bis wöchentlich. Es muss immer ab und zu weiterhin geben, bis der Patient nicht keine Schwindelanfälle mehr hat. Am Endeffekt gibt es noch Vestibulotomie, Sarkotomie, Neurektomie, den Nervus Vestibularis, das heißt, löschen die Funktion vom Vestibulum chirurgisch. Die Vestibulopathie ist auch eine häufige Form. Die sprechen wir über starke Schwindel, Drehschwindel, die dauert über Tage, das heißt 1-2 Tage. Den Nystagmus, das heißt, wenn der Patient Ausfall rechts hat, dann hat man die Richtung der Augen beim Nystagmus zur anderen Seite, das ist die Ausfall-Nystagmus. Und
Ab und zu gibt es Verminderung, muss aber nicht. So, die Diagnostik muss man, die Diagnostik des Ohres machen, Audiometrie, Tympanometrie, Bera ab und zu und MRT. Und natürlich hier die ist die vestibulare Prüfung, die kalorische Prüfung. Therapie, Ziele sind erstmal Beseitigung der vegetativen Symptome, weil was meistens stört, ist die Übelkeit, Erbrechen mehr als Schwindel selber. Und Wiederherstellung des labyrinthären Funktion und Förderung der vestibulare Kompensation. Das heißt, gibt man Antivertiginose, das ist Vomex, gibt man direkt. Und Cortison-Therapie, genau wie die Therapie von Hirschsturz, Menier, akute Form und Vestibulopathie. Und sehr wichtig ist das Training. Das heißt, müssen wir den Patienten fördern, ein bisschen selber zu bewegen, damit kompensiert das Gehirn die unterschiedlichen Signale zwischen rechtem Vestibulum und linkem Vestibulum. Und dann ist die Heilung auch viel schneller. Die Felsenbeinfrakturen, das sind Brüche des Felsenbeins, entweder sind Querbrüche, wie man sieht hier, oder Längsbrüche. Mach ich kann hier kurz schweigen und dann nimmte ich kann alle Mechwar Tani tamam. Okay. بس هو سؤال لحدا كونه ما في أسئلة هلا مكتوبة أو ناطرة بس أنا رح أسأل سؤال بعتقد إنه بهم أي حدا عم يمارس بشكل عام إنه إجاه مريض هالمريض عنده شويندل شو هو العلم الأحمر يلي بيقول له روح حوله للعصبية والعلم الأحمر يلي بيقول له حوله على إذنية يعني شو الشيء اللي الألف باء الكتير مهمين يلي الواحد يلي بتشوفه إنه بيواجهه بهذا الموضوع هلا اول شيء هو الانامنيز نفسه بحد ذاته لازم دغري يسال المريض على يسال الدكتور المريض على موضوع الاعراض العصبيه الثانيه هلا صراحه كثير صعب يصير شيء بجزء ما غير مشتام اللي هو منطقه كثير صغيره وتكون ايزوليرد على الشفندل او الفيستيبولار او النيكلوس فيستيبولار يعني فلازم يسال اذا في عنده زيش فيش دوبل بيلدر او اي شيء ثاني هل كل اعراض الجزء ما هي لازم يسالوا عليها فهي طبعا الارم ليروح المريض على فتره عصبيه او الشغلات الثانيه اذا بيقدر يشوف اذا في نستاغموس ولا في نستاغموس لانه وجود النستاغموس مع الشفندل هي علامه كثير اذنيه بينما الدوخه بدون نستاغموس هي غالبا علامه عصبيه طبعا لازم اذا عم نحكي على طبيب عام بشكل عام فنحن لازم ما كثير كمان يعني اذا الناس لازم حاله انه توجه لامور عصبيه ولا غير عصبيه اذا مريض كان عنده تساؤب لآخر بس الدوخة كمشكلة والأزوستروف ما كان عنده ولا مشكلة عصبية ثانية وتساءبت إنه عنده إنفاركت بس بهالنقطة جزء الدماغ يعني صراحة حتى بتعطي أعراض هي سنترال فيستيبولير بسموها اللي هي بالنهاية عصبية بس بتعطي أعراض هو السؤال لأنه أكيد من خلال ممارستك كتير قاعد قدامك مرضى دوار لازم يكونوا بمكان ثاني يعني تماما لا طبيعي وهي شيء طبيعي هو غالبا الخوف بيجي لعنا بس إنه غالبا بالقصة الحالة بتوضح يعني صراحة بموضوع الدوار بالقصة بتقدر كتير نسقي مرضى كتير كتير يعني تدخل كمان بالتشخيص الأشياء النفسية طبعا هاي شغلات تشوف حتى المريض شو عم يحكي شو خايفان شو كذا وحتى في أعراض كتير مهم كتشخيص الخريطه هو دكتور خريطه اللي يعرف أكثر من الهالزي بالزويلة يعني موضوع كتير كتير تعطي أعراض خاصة بخربط بينه وبين البي بي ال اس لانه بيقولوا ما كده ما اختر راسي شبه دوخه بجوز اذا ما في نستاغموس بالفحص اللاجروم اللي حكينا عنه هو غالبا موضوع بالهالزر يعني العمود الفقري الرقبي هاي كمان بدها علاج وغالبا لك ايه انه عندي كان هون مشاكل من زمان او عامل عمليه او بنشر ف توجه كلهم الانامنيز اللي سمع حكينا بالفحص بدني يعني لسه ما عمل فحص تماما بس الطنين والدوار هن من الاعراض يلي الواحد كثير بيتعب لحتى يلاقي تمام طب اذا التعب الاخير يعني هي مع الاسف هيك دكتور فيصل بتحب تضيف شيء على كونه هالسبير بالزويله هيك لما والله بس عم بسمع نقاش يعني نقاش ممتع بصراحه ونقطه يعني حتى بالنسبه للجمعيات العظميه حتى ما هي كثير انه واضحه بشكل كامل لذلك يعني بنحاول دائما واحد انه تشخيص الدوار دائما يوجهه للاذنيه بس بقى في نقط كثير وظهر واحد لازم ياخذها بعين الاعتبار تمام ما لا ما في شيء اضيفه لا ما شوف متابع محاضره ممتعه تمام هلا دكتور
ما بعرف قديش في أشياء ممكن تطبيقها، يعني مثلاً مثل الأبديت يلي هلأ شاركتنا فيها تبع أنه الواحد بده ينتظر 3 أيام بالفيرش تورس وبعدين يعطي بريدنيزولون، ما بعرف قديش هي رح ينبسط علي الأربعة جيبة أو قديش ممكن تطبيقها عن جد. الأربعة جيبة أوكي، بس ما فينا نقنع الهيدرجلاسم بالموضوع، يعني عن العيادات أنه لما يبعثوا مريض بالآيم فايزوز أنه هذا فيرش تورس عالجوه، يعني حتى إنديكاتيون شاتونيغا أوفنامة لهلأ نحن عم يعني انه ليش لازم ليش نبعته على البيت، ليش ما فينا ليش ما نقبله عنا وكذا. فهذا كثير موضوع مشغل، يعني انا لو كان موضوع للهاء انه هو بس نحكي عنه لحاله اكسترا كيما هذا، يعني فكثير موضوع شائك، يعني في كثير مجالات الاخذ والعطاء. بس بشكل عام صراحه فيرسوس انا وجهه نظري لازم دائما تعالج امبولانس، يعني بحالات نادره صراحه، حالات نادره. وحتى تسريب الكورتيزون هو شيء ممكن امبولانس ينعمل، يعني تماما يعني في عدد كبير أمبولان. ثلاث أيام بياخذ مريض جرعة معينة بتراقب ساعتين. تمام. هذا الشيء ممكن. بس هي المشكلة الأساسية إنه في حال ما في هاي من التناقضات اللي الواحد ما بيفهمها، إنه إذا ما إنه أفكنوا من فالكرانكن كاسل الأوبنامة تبع الكوستن ما رح. إيه. هذا اللي بيصير، يعني هذا اللي بيصير غالبا. ويعني الفكرة إنه صعب تقنع العالم، لأنه بدك توقع إن العالم إنه كلهم يعرفوا وهي ما رح يعرفوا. صعب كثير. هلا منتابع على الكسور كمان، هذا موضوع كثير. بس ما مكتوب كان شنل، يا كان شنل او كمان بدا لينكس او كفير بما دي تي ان بيلد unten rechts je nachdem der verlauf der trauma. Und dann habe ich hier eine kleine tabelle gemacht. Moment, das geht nicht, ich weiß nicht warum. Jetzt okay, über die längsbruch und querbruch. In längsbruch Blutung aus dem Gehörgang, weil das läuft entlang der, des Felsenbeins bis zum Ende. Das heißt, ist das Trommelfell normalerweise betroffen. Das heißt, sieht man schon Frakturlinie, sieht man Trommelfell verletzt und Blut kommt aus dem Gehörgang. In dem Querbruch, was ich euch gezeigt habe vorher, ist dieses Zeichen für Hämatotympanon. Das heißt, das schwarze Trommelfell, typisch dafür. Ja, weil die Frakturlinie läuft hinter dem Trommelfell. In die Beide gibt es Schallattungsschwierigkeit meistens, weil das läuft über die körperliche Kette. Ab und zu Labyrinthausfall, wenn das läuft in die Vestibulum. Und wir haben über die Thema für die Verzeihstarese nach dem Trauma, ist auch sehr wichtig, weil ist häufiger beim Querbruch, das ist sehr wichtig zu wissen. Zweitens muss man unterscheiden zwischen primäre Verzeihstarese, Entschuldigung, primäre Verzeihstarese und sekundäre Verzeihstarese. Die primäre, die kommt direkt nach dem Fraktur. Das heißt, Patient, Autounfall, wir sehen ihn, Zeichen für Felsenbeinfraktur und Gesicht ist gelähmt. Das ist schlechte Prognose, weil das heißt, normalerweise das Gesicht ist durchgetrennt oder mindestens geschädigt wurde. Die sekundäre Lähmung, die kommt einige Tage danach, hat bessere Prognose, das heißt, es kommt von der Schwellung und das kann mit Cortison sehr gut behandeln. Ja? Und sonst die Therapie der Wahl, falls die primäre Verzeihstarese ist fast die einzige Indikation, wenn man reingeht bei Felsenbeinfrakturen, weil, wie ihr sehen, können, normalerweise ist eine konservative Maßnahme. Das heißt, Felsenbeinfraktur, okay, sehen wir das, aber das muss man nichts machen, einfach nichts im Ohr stecken, Antibiotikum abgeben und warten. Sonst, operative Intervention, zum Beispiel hat der Patient Liquorfluss, das heißt, es gibt Verbindung zwischen Hirnhaut und Gehörgang über die Augenhöhle und das muss man das zumachen. Oder die Durchtrennung vom Gesichtsnerv von Anfang an, da muss man dadurch auch das direkt intervenieren. So, die Verzeihstarese als die letzte Seite vom Ohr. Ich habe nur über die idiopathische Verzeihstarese gesprochen, das ist eine Lähmung des Gesichtsnervs. Wie das steht, man versteht von dem Namen, oder die Bell's Palsy. Oder es sind 80% der Fälle der Verzeihstarese. Warum? Keiner weiß 100%. Aber auch erscheinen entzündliche Prozess, der macht Ödem in der facialis Kanal. Und das druckt auf den Gesichtsnerv und macht eine Lähmung. Daher ist die beste Therapie ist die Cortison und die einzige Therapie dafür. Das natürlich. Dazu zur Therapie muss man eine physikalische Therapie geben, das heißt Gesichtsübung, um die Förderung der Muskelaktivität nach der Parese.
Was macht man als Diagnostik? Es gibt Gesichtsnervdiagnostik, besteht auf die komplette otologische Diagnostik plus Tränendiagnostik wegen der Tränendrüse, das ist Schirmer-Test, Geschmackstest wegen der Chorda Tympani und dazu auch natürlich Tapetius-Reflexe, das gehört zur otologischen Untersuchung. Da sind die alle drei Äste intrakraniell und was Gesichtsnerv abgibt. So, die Therapie der Lähmung des Nervus faciales, evidenzbasiert ist Cortisontherapie. Wie gibt man das? Die neue Leitlinie sagen, hör mal aus. Gibt man nicht in der Lösung. Und das gibt man die einfache Schema zu wissen, 60 Milligramm per Ost, einmal morgens über 5 Tage. Punkt. Das ist, was man wissen soll. Sonst natürlich haben wir Zeichen für die Hand. Das heißt, eine Gesichtsnervparese durch Varicella Zoster. Das natürlich muss man aufnehmen, Cortison die Vene und was gegen Venen, Aciclovir gleichzeitig, weil es ist gefährlich. Das heißt, falls alle anderen Ursachen ausgeschlossen sind, dann ist die Cortisontherapie als erste Linie per Os 60 Milligramm über 5 Tage Leitliniengericht. So, das ist das Ohr als erster Teil. Gibt es Fragen? كونه كمان مرة ما حدا كتب بس أكيد الكل عم يتابع باهتمام بس كونه موضوع اختصاصي كمان مرة رح أسأل سؤال صغير وهذا شيء كتير بتكرر بالشعبة أو بيجين كتير مرضى كمان بالعيادة إنه كتير بيجي مرضى إنه ما انشر الوجهي دائما بتبلش بعلاج فيروسي وبينسحب دم لأثبات إصابة فيروسية أو نفيا برأيك بس تنفى الإصابة الفيروسية مثلا مباشرة الواحد يوقف علاج العلاج اللي بلشه ولا بيكفي الكورس تبع هلا أولا غلط إن تبدأ العلاج الفيروسي بدون إثبات فيروسي بس إذا بتلاحظ إن الممارسة هذا الشيء اللي بينعمل بالعادة بتنعطى شيمة كاملة كورتيزون و بس إذا أنت كنت بموقف دار قرار إنه هذا المريض النفى عنده الإصابة الفيروسية بتوقف الكورس ولا خلاص إنه بيتكمل اللي هو الاسيكلوفير مينيموم 5 ايام لازم ينعطى تمام بالفشل فغيز ينعطى لحد ال 10 ايام فبكل بساطه اذا موضوع الفيروس التغى نهائيا فاكيد بعد 5 ايام وقف الاسيكلوفير هلا الا اذا كان كثير فريو المريض اخذ بس دوزز واحده موقفها راسا بس انه والله اذا اخذ يومين ثلاثه رح يكفيه على 5 ايام بعدها ما رح دائما بشوفها براجلش الواحد الممارس اي بس هي صراحه هي موضوع انه واحد يعطي اسيكلوفير لانه الرمتي هاند ما بتخبي حالها يعني الافلورسنسن بيهرجانج والتومرفيل والوجع تبع المريض والتبش يعني صراحه يعني رمتي هاند ما شفت حدا عين او خربط فيه خلينا نقول زي انا يعني انا اشبك بس انه يعني هي بلاحظ الواحد انه كثير بيجوا مرضى هيك منعطاها شيمة مثل ما هي والواحد ضده يعني نتائج تحليل ياخذ قرار يعني وبتوقع طبعا كمان بيشوف هيك شيء احيانا يعني بعد ما يتخرج المريض بيكمل ما بيكمل تمام بس هيك كان سؤال كثير عام يعني اوكي ماشي اسلموا دكتور من كفي معناته بكفي لا نوت فيل دي ناز اون دي ناز نيبن هيرده ده ist auch sehr häufig und wir sind grob unter Blutungen und Entzündungen. Blutung ist die Epistaxis, unser bekanntester Notfall in der HNO-Heilkunde, was seit Ewigkeit existiert. Und die Entzündungen, das sind die Furunkel, Abszesse in der Nase und die akute Rhinosinusitis und die Komplikationen der Rhinosinusitis. So, die Epistaxis kann man teilen unter vordere Epistaxis und hintere Epistaxis, je nachdem, woher die Blutung gekommen ist. Wie man sieht hier im Bild, die vordere Epistaxis ist viel häufiger. Das kommt von der Trockenheit, der Nasenschleimhaut, Trauma oder ganz spät arterielle Hypertonie. Die hintere Epistaxis ist gefährlicher und seltener. Und das ist vor allem die arterielle Hypertonie. Und dann kommen die anderen Ursachen und vor allem muss man nicht vergessen, können die Tumoren die Ursache sein. Bei immer wieder Epistaxis auf dieselbe Seite. So, wie kommt der Patient? Einfach. Kommt der Patient mit Nasenblutung. Was macht man in diesem Fall? Erstmal, ich finde das persönlich sehr wichtig, die Vorbereitung des Patienten. Die Patienten kommen mit großer Angst vor der Blutung. Nicht der Patient, der Transporteurdienst, der
deutsches Rotes Kreuz. Die Schwestern haben alle Angst, weil man blutet. Und dann muss man erstmal die Ruhe bewahren und Eiskrawatte geben, das heißt die Durchblutung vom Hals, im Halsbereich ein bisschen zu lindern. Nierenentzündung für den Kind, Schutzmaßnahmen. Das sind vielleicht banale Sachen, aber muss man wissen, weil es ist sehr wichtig. Weil wir wissen nicht, der Patient, der gekommen ist, ob er HIV-positiv oder Hepatitis-positiv ist, ob er irgendwelche andere Erkrankungen hat. Aktuell ist die Corona-Zeit. Und der Patienten niesen und husten gerne, wenn wir sobald an die Nase rankommen würden. Ja, also Reflex zahlen sie nichts dafür, aber sehr wichtig. Ist ein sehr wichtiger Tipp dafür, kann auch geben, hier geschrieben, wie die Patienten eine Maske geben an den Mund. Das heißt, wir werfen eine Maske, weil immer, wenn wir erstmal die Nase reinigen, dann rutscht Parkoagel hinten und der Patient neigt das direkt aufzuspucken, ohne uns vorher Bescheid zu sagen. Da muss man eine Maske rein, dann sind wir auch geschützt. Dann kommt die Untersuchung des Patienten, anterior Rhinoskopie, ich werde es euch zeigen. Und hier mit unserem Spekulum, wie ist man unten, Nase von vorne. Falls die Blutung hinten, kann man auf die Nase mit dem Endoskop, wie man sieht, rechts hier sehen. Und vorher muss man die gesamte Koagel und alten Blut absaugen und reinigen, damit sieht man die Blutungsquelle. So, jetzt haben wir die Blutungsquelle oder haben wir das nicht? Dann ist die Therapie Optionen. Erstmal Applikation vom abschwellenden und betäubenden Mittel. Das heißt, Otrivain, getränkte Tupfer mit Betäubungsmittel. Und wir lassen das wirken. Zwischendurch schauen wir, ob der Patient hat etwas anderes, zum Beispiel die Hypertonie. Wenn ihr Blutdruck von über 200 zu 100, dann müssen wir was dagegen geben, zwischendurch. Bis die Betäubung wirkt, dann können wir zwischendurch den Blutdruck senken. Und dann ist der Blutdruck normalisiert, dann können wir unser Tupfer rausholen und dann noch einmal schauen rein. Und dann haben wir Samenbestellung. Können wir eine Quelle darstellen? Dann kommt die Koagulation in lokaler Betäubung, das heißt entweder mit bipolare Pinzette oder mit silbernen Drahtstäbchen. Das ist auch eine sehr gute Option ab und zu, bei Kindern zum Beispiel, weil das hat man nicht die Pinzette, die rein in die Nase stecken muss, sondern hat nur einfach Wattestäbchen, legt man rein und das hört das auf. Sonst, wir können das nicht darstellen oder ist sehr diffus, das heißt mehrere Stellen oder beidseitige Stellen, das kommt die Tamponade in die Frage. Und da haben wir die anteriore Tamponade, das ist die vordere Teil von der Nase gefühlt, oder die posteriore Tamponade, die bis zum Nasenrachen erreichen. Und dann als Schritt weiter, falls das nicht aufhört, wir haben die Chirurgie, das heißt die öffnen Nasennebenhöhle und die versorgende Gefäße koagulieren. Das ist die Arteria etmoidalis anterior, posterior oder Arteria sinus palatina. Und ganz am Ende, falls alle Strecken reißen, dann kommt die Embolisation, die Frage durch die interventionelle Radiologin, das heißt über einen Katheter wie Herzkatheter, dann Darstellung der Gefäße mit Kontrastmittel und danach schieben Coin drin und dann ist die Gewicht zu und dann ist Sache erledigt. Normalerweise. So, hier sind die mögliche Therapie. Wir haben hier die bipolare Pinzette, was unser Lieblingsfreund beim Epistaxis. Und hier ist, wir haben silberne Drahtstäbchen, das finde ich auch total praktisch. Und hier haben wir Tamponade, das sind die posteriore Tamponade, das sind mehrschichtige Tamponade. Wir haben hier unten diese Ballonkatheter, das nennt man auch diese kommerziell Rapidrino, das sind jetzt zwei Ballons, schiebt man einfach einen die Katheter rein, hier, und danach, es gibt einen Ballon für den Nasenrachen und einen Ballon für die gesamte Nase, und dann da meistens beherrscht man jede Blutung, normalerweise, in diese ganz rechte, die ganz alte Velox-Tamponade, das muss man in Vollnarkose legen, das nutzt man kaum, weil der ist ersetzt durch diese Rapidrino-Tamponade. So, jetzt haben wir die Entzündung in der Nase. Wir haben zwei Teile, entweder die Entzündung der Haut im Bereich der Nase, das heißt, spricht über die, die Haarfollikel, genau wie die Otitis externa circumscripta. Das heißt, einmal Haarfollikelentzündung, Follikulitis oder Eitersammlung, dann haben wir über Furunkel. Die Therapie ist lokale, natürlich wieder sieht man im Bild, starke Schmerzen mit Rötung, auch Fieber ab und zu, Nippen ab und zu, es hat angefangen zu öffnen, da sieht man schon Eiter. Therapie der Wahl ist hochdosierte, normalerweise parenterale Applikation
gegen von Antibiotikum gegen Staphylococcus. Weil hier gibt es diese gefährliche Dreiecke zwischen den Nasenrücken und die Lippenwinkel beidseits, weil der Blutfluss von diesem Bereich landet direkt in Sinus cavernosus in die Richtung Gehirn und es kann zu Meningitis führen. Das heißt, immer empfohlen, erstens keine Manipulation, zweitens Antibiotikum direkt geben. Und natürlich die lokale Therapie mit lokalem Antibiotikum natürlich ist auch sehr wichtig mit Desinfektion. Die akute Rhinosinusitis ist eine Entzündung der gesamten Nasenhöhle und Nasennebenhöhle über die Ostien. Das heißt, die Nasenhöhle landen in die Nasenhöhle. Falls irgendwelche Schwellung passiert oder Entzündung, dann könnte die Entzündung wandern zu Nasennebenhöhle und zu starke Nasennebenhöhleentzündung führen. Vorwiegend sind die Pneumokokken und Haemophilus influenza, das sind die verantwortlich dazu. Alle wissen die Symptome, das sind die Schmerzen, Kopfschmerzen, Gesichtsschmerzen, Nasenatmungsbehinderung, ab und zu eitrige Rhinorrhoe. Der Befund kann man direkt klinisch Nasenendoskopie, Naseuntersuchung und Klopfschmerzen im Bereich der Nasennebenhöhle vom Außen kann man auch erkennen. Und ich zeige euch, wie das aussieht. Hier in Untersuchung links ist die Nasenendoskopie. Auf der rechten Seite sieht man die gesunde mittlere Nasengang. Wo ist der mittlere Nasenmuschel? Und auf die, hier spreche ich über die linke Seite. Und hier bei der Entzündung sieht man die Eiterstraße, der runter fließt. Das passt mit Kopfschmerz auf der linken Seite auf dem Gesicht zu akute Rhinosinusitis. Wie behandelt man das? Wir müssen abschwellende Maßnahmen machen. Das heißt, wir müssen diese Öffnung der mit den Nasennebenhöhle ein bisschen medikamentös erweitern, mit Otrivin getränkte Tupfer. Die schieben wir rein als Harnärzte. Wir lassen das ein paar Minuten das rausziehen. Das macht das abgeschwollen, die mittlere Nasengang, und es könnte zu Abfließen von der, vom Eiter kommen. Und Schmerzen. Normalerweise, das ist Therapie der Wahl. Genau wann akute Otitis media, nicht direkt Antibiotikum. Wann Antibiotikum? Bei starken Schmerzen, CRP-Erhöhung, kann man Amoxicillin geben. Genau wie bei Otitis externa, Otitis media acuta. Bei drohenden Komplikationen, das heißt, wir haben angefangen, Komplikationen Richtung Orbita und Gehirn, dann Aminopenicillin mit Beta-Lactamase. Nur das. Ja. Das heißt, vom Prinzip her sind ähnliche wie Otitis media acuta und es ist auch bei der Belüftungsstörung. Entzündung, dieselbe Prozedur. Wir müssen die Belüftungsstörung aufheben und dann, falls es nicht hilft, Antibiotikum. Oder wenn es geht um das Gefährliche, natürlich. Ganz kurz über die orbitale Komplikation der Sinusitis. Das hat jemand, der heißt Chandler, das geteilt von A bis E. Entweder präzeptale Zellulitis, hier sind die Augenärzte Meinung extrem wichtig. In welche Richtung sind wir? Präzeptale Zellulitis heißt Lidödem nur einfach. Ich zeige euch gleich Bild. Mehr orbitale Zellulitis. Wenn das mehr, dann fängt an unter der Periostium Abszess zu bilden. Wenn der Abszess kommt in die Orbita, dann spreche ich über Orbitaphlegmone oder Orbitaabszess. Wenn das mehr, dann wandert Richtung Nervus Opticus, wie man hier unten sieht, dann in Richtung Sinus Cavernosus und macht eine Thrombose. So, das fängt an, die Symptome sind von leichter Schwellung und Rötung. Ein Kind mit Nasennebenhöhlenentzündung, Geschichte, kam normalerweise zum Augenarzt mit so einem Lidödem, aber die Augenmotilität, das heißt die Augenbewegung ist intakt, die Sehstärke ist in Ordnung und tut das weh. Das sprechen wir über die präzeptale Ödem. Die Therapie der Wahl ist genau wie hier, muss man Bildung geben natürlich, mit auch die abstellenden Maßnahmen in die Nase. Je mehr sind die Beschwerden, noch mehr. Das heißt, noch eine Schwellung ist mehr beim die Orbitalzellulitis oder Periostitis, dann aber bleibt noch die Augenmotilität und die Sehstärke in Ordnung. Sonst mehr, wir sprechen über Periostalabszess, ist mehr und mehr die Augenmotilität fängt an, beeinträchtigt zu sein, je nachdem, wo der Abszess ist. Normalerweise die mediale Rectus medialis. Und ich spreche über Chandler 3 und hier müssen wir über die Chirurgie sprechen, auch zur Entlastung. Orbiterabszess noch viel mehr, dann fängt auch die Sehstärke ein bisschen zu schwächer zu werden, Mobilitätsstörung und ganz, ganz am schlimmsten ist der
Sinusvenenthrombose oder Sinusgavernosus-Thrombose, Entschuldigung. Das führt zu einem Visusverlust, Fieber, Allgemeinzustand ist schlecht und natürlich hier ist fast Meningitis Zeichen. Bei der orbitalen Komplikationen ist die Antibiotikatherapie, wie wir gesagt haben, Aminopenicillin, Beta-Lactamase-Inhibitor. Alternativ ist Cephalosporin der erste Generation mit Clindamycin oder mit Metronidazol. Und chirurgische Sanierung ist auch sehr, sehr, sehr wichtig. Ja, kann man bei Chandler 1 und 2 Chance für Medikamente geben, aber ab Chandler 3 muss man chirurgisch sanieren. Ja? Nase. Gibt es Fragen für die Nase? Das sind die wichtigsten Sachen für die Nase, ja? Kann man, aber wenn man weiß, wie belohnt, Doktor, يعني كمان لهلا ما في أسئلة بس بدي أشكرك على الصور يعني كتير كتير طريقة تفصيل إصابة الحجاج كتير واضحة وكتير كتير مفصلة بشكل رائع وفي سؤال من منشر العصب الوجهي ما بعرف إذا بيّن عندك يعني وسؤال عام كتير إنه إذا أنا بدي استجاني حدا معه شلل وجهي كيف الأورينتيرونج رح يكون لأديوباتش أو هلا بوجهة نظري أول شيء لازم واحد يميز بين السنترالي فاسال الصغيزة والبريفيري فاسال الصغيزة. هلا إذا كل فروع العصب الوجهي منصابة فأنا هميكي على البريفيري غالبا، هاي شيء كثير مهم. فواحد هو بيرتاح نفسيا. إذا واحد هميكي على الجزء السفلي من الوجه بس، فأنا هميكي على السنترالي فاسال الصغيزة، هون أكيد مستحيل يخليه بريفيري ولازم يعمل له سنترال دياجنوستيك، هاي أول نقطة. هلا مو غلط إذا طبيب مو إذني يشوف مريض فساس تغيزة رح يعرف انه الثيرابي دي ارس الرضال هي الكورتيزون. هلا ما كانت واضحة اعراض الهيرب او الباريسيلا سوستا من اولتها وهيك شيء ثاني طلعت بعدين بنعطي بعدين اسكلوفير. بس هي نورمال افايزر اعراض الهيرب اللي هي الزونا يعني الفيزيشن يعني تشوف احيانا الواحد الفروتين واصل لبرا احيانا والمريض بيقول عندي بغنندا شمياتسن يعني عنده شمياتسن عم تحرق حرق باذنه. تمام هي كثير وصفيه. تمام؟ انه اذا اي واحد بشوف الاوتوسكوب يعني حتى بالاوتوسكوب تبع بحلول الاطباء عاملينه بذات الاطفال يعني انه كمان وصفيه. بشوف البقع اللي على الشوم على غشاء الطبل وعلى المجرى تمام وبحس انه مع شلل عصب وجهي فتوجه لباريسيلا سوستا. تمام. بس مش شغله بباله لانه العلامات كثير وصفيه يعني بس بده الواحد تمام. هي اهم شيء برايي بالنوت او فنان اذا واحد بالنوت فار اوكي شوف اول شيء بريفير ولا سنترال وبعده كله مشي حال يعني اذا قدر يميز الشغلتين انه يفحص كل الاسيت تبع الجزيش نيرف يعني الاوبن شلوت والمونت بيجو اثنيناتهم يفحصهم بيكون كثير منيح يحس انه والله الاوبن شلوت كثير ممتاز ما في ولا بي انكشف وبس المونت دينكل شيء فلازم دائما نوجهه على الدكتور العصبي طبعا طبعا غير اذا في اصابات عصبيه ثانيه واضحه هي لحالها بتكون حسمت بس تمام دكتور معناتها منتابع متابع اوكي jetzt sprechen wir über die Notfälle der Pharynx und Larynx ja das sind auch sehr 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 häufig ja vor allem die Pharynx wir sprechen über akute Pharyngitis und zwar akute Tonsillitis und Peritonsillarabszess die akute Laryngitis und dann die Epiglottitis und dann sprechen wir über die Fremdkörper und die So, die akute Pharyngitis in der Regel ist eine Entzündung der Schleimhaut, der Mund- und Rachenschleimhaut. Meistens ist viral. Meistens. Bis 60% der Fälle. Kann auch bakteriell sein und sprechen wir über die Streptokokken, Pneumokokken und Haemophilus influenza. Und direkt mal unten, Patient kommt mit Halsschmerzen, tut weh beim Schlucken mehr. Schaut man im Mund, da sieht man diese Rötung. Keine Mundöffnung, Beeinträchtigung, sehr wichtig, wir darüber sprechen. Und einfach auch kein Eiter ab und zu, aber kann man auch Stippchen sehen, das heißt die Eiterpunkte. So, wir sprechen jetzt, wenn wir über Tonsillitis sprechen, was ist die häufigste Pharyngitis-Form sozusagen, falls der Patient immer noch seine Tonsillen hat. Und das ist zum Beispiel die Angina tonsillaris, eine bakterielle Entzündung der Gaumenmantel. Ist geteilt unter Angina cataralis, das heißt Rötung und Schwellung der Tonsillen, nur sonst nichts Weißes. Angina follicularis, das heißt, es gibt diese weißen Punkte auf dem Mantel beidseits. Und Angina lacunaris, das heißt, es gibt doch diese Schicht vom weißen Schicht auf dem Mantel. Ich möchte dich auch noch ein bisschen, wenn wir die Zeit haben,
وبصراحة هذا القسم يمكن من أهم الأقسام بالمحاضرة لأنه أشياء شيء، بس إذا فيك هيك شوي تركز لنا على الأشياء الأساسية يعني. أوكي. بس أنا حبيت نبه على الوقت ما أكثر من. معك أنا ما أوكي تمام. أوكي dann sprechen wir über die insgesamt als Therapie. Es ist auch nicht empfohlen, wir direkt mit Antibiotikum anfangen, als akute Tonsillit oder akute Pharyngitis. Nur symptomatisch als Schmerzmittel und systematische Therapie, aber sonst symptomatische Therapie, Antibiotikum wann? Es gibt zwei Scores. Wir haben Centaur-Score, das heißt Fieber über 38,5 oder die Lymphknotenschwellung, eitrige Tonsillen, Exudat und Fälle vom Husten und Mantelzack-Score, das heißt nach dem Alter zwischen 4 und 14 1, zwischen 15 und 44 0, mehr als 45 der Alterspatienten ist minus 1. Wir sammeln beide zusammen, so muss sein. Und wenn der Patient hat mehr als 3 oder mehr, dann kann man Antibiotikum geben. Und zwar in diesem Fall ist die Penicillin V oder natürlich kann man Cephalosporin die erste Generation. Oder Amoxicillin mit Beta-Lactamase-Inhibitor für 10 Tage, falls der Patient auch reagiert nicht auf diese zwei Antibiotika. Okay, das ist sehr wichtig. Es gibt nicht die Antibiotikum, die Centaur-Score, Max-Score und beide zusammen sammeln und dann hat man die Indikation für Antibiotika, ja, nein. Peritonsillarabszess ist natürlich Abszess zwischen die Tonsille und Tonsillenbett, wo sie liegt und das bildet sich ein Eiter. Kommt mit starke Halsschmerzen einseitig, die Mundöffnung ist nicht komplett, dann muss man in diesem Fall natürlich denken an einen Peritonsillarabszess. Wenn der Patient den Mund aufmacht, sieht man dieses Bild. Rechtsseitig diese Verwölbung und Schwellung einseitig, der Patient kann den Mund kaum öffnen. Wie behandelt man das, muss man entleeren. Einfach so. Natürlich, Antibiotikum, sehr wichtig, Schmerzmittel, sehr wichtig, IV, weil der Patient meistens kann nicht mehr schlucken. Und Schlitzen von der Abszess in lokaler Betäubung typischerweise, in dem Punkt und Maximum und auch Breite mit einer Klemme. Dann kommt der Eiter rauf, die Sache ist erledigt. Wenn das nicht klappt oder die Abszess ist tiefer als sonst, kann man über eine Abszess-Tonsillektomie sprechen. Das heißt, die gesamte Mantel entfernen in voller Narkose. Die akute Laryngitis ist eine Entzündung des Kehlkopfes. Wir sprechen über eine virale Entzündung. Akute Laryngitis ist fast nie bakteriell. Und es kommt man mit Halsschmerzen und Hustenreiz. Und es könnte sein, so, natürlich Heiserkeit ist sehr wichtig und schließende Schmerzen. Und ab und zu verliert man die Stimme. Bei Befund sieht man, dass die Stimmbänder gerötet sind, beidseitig, die Beweglichkeit ist da, kein Abszess, kein Eiter, typisch Laryngitis. Dann sieht man bei Stimmschonung, Inhalationen, mit Emsasol zum Beispiel, Halsumschläge kann man machen, mit Wärme zum Beispiel. Sollte es eine bakterielle Zeichen sein, was selten ist, das heißt Fieber, allgemein schon schlecht, begleitende eitrige Tonsillitis zum Beispiel, mit Centaur und Nackelsaar Kriterien, dann gibt man Antibiotika. Penicillin zum Beispiel oder Tetracyclin, das ist auch Sachen, was man auch sehr selten benutzen kann, eigentlich, aber so habe ich das von der Quelle übernommen. Sonst eigentlich ist Amoxicillin eine sehr gute Wahl. Epiglottitis sollte es bei dem Kehlkopf in die Epiglottis Entzündung sein. Das ist eine gefährliche Situation, weil das verlegt die obere Atem- und Speisewege. Das heißt, macht das zu. Führt zu einer Schwellung, führt zu einer Luftnot, Halsschmerzen. Natürlich, die häufigste Erreger ist die Haemophilus influenzae und kann man natürlich begleiten, Beteiligung von anderen Keime, aber vor allem die Haemophilus influenzae B. Dann kommt der Patient mit diesen, das sieht man schon beim Laryngoskopie, aber starke Schmerzen im Hals, Luftnot, Stridor, dann hört man, wie man die Stimme, wie man die Geräusche beim Atmen hat. Und beim Untersuchen sieht man direkt eine sehr dicke Epiglottis. Ab und zu sieht man die Glottis gar nicht, das Stimme, das sieht man gar nicht mehr. Und das muss man schnell reagieren und wie. Beim Kinder muss man eine Sicherung der Atemwege machen. Zum Beispiel, wenn das Kind Stridor, weil er hat keine Reserven. Da muss man Intubation oder mindestens Intensivstation beobachten mit Intubationsbereitschaft und Tracheostomie. Ist selten in diesem Fall notwendig.
Abhängig vom Grad, wegen der Schwellung, Cortisontherapie, IV-Antibiotika, sehr wichtig, wie Cefuroxim oder Aminopenicillin mit Beta-Lactamase. Flüssigkeitgabe mit Energetika. Beim Erwachsenen auch IV-Antibiose. Natürlich lieber intensivmedizinische Überwachung. Glykokortikoide zur Abschwellung. Und natürlich bei Abszesse. Das heißt, wenn das nicht besser geworden ist, muss man unter OP noch einmal schauen. Und Stichinzision machen, weil meistens geht es um eine Abszesse von der Epiglottis. Die Obstruktion der oberen Atmungsweise-Wege. Epiglottis, fangen wir an, jetzt geht es weiter mit dem Tumor. Das heißt, wenn der Patient kommt mit starker Luftnot, wir sprechen über zum Beispiel Tumorprobleme, Entzündung, Fremdkörper oder Trauma. So, diese Folie, ich glaube, ist nicht so jetzt akut wichtig für uns. Ich wollte es noch einmal so darstellen. Es geht um diesen Stridor und Terter, das ist im englischen Sprachraum. Das ist Terter über die Nasenatmungprobleme und Stridor, wie Sie die kennen. Kann man natürlich später, wenn alle das Zugriff haben, können alle durchlesen. Aktuell spielt es uns keine Rolle, aber es ist sehr wichtig für die klinische Praxis. So, da sind ein paar Bilder. Rechts für die Trauma des Kehlkopfes mit dem Ödem, Verlegung der Atemwege und links über die ausgeprägte Tumore. Die können den Stimmband hier linksseitig treffen und das wird zur Verlegung der Atemwege sein. Was macht man? Anamnese natürlich, wie sind die Beschwerden entstehen? Trauma, Fremdkörper, sieht man, das heißt, ist direkte Anamnese. Zunehmende Dyspnoe über die Jahre mit Nikotinabusus, Tumor. Klinische Untersuchung, Laryngoskopie, sieht man direkt, wo die Ursache ist. Bildgebung ab und zu, CT-Hals, MRT-Hals beim Trauma zum Beispiel. ABC-Regel, Notfallsituation, Sicherung der Atemwege, Intubation, wenn das nicht hilft, Koniotomie direkt. Aufhebung der Ursache der Obstruktion, dann werden wir die Atemwege gesichert haben. Gegebenenfalls sollte die Verlegung durch einen Tumor sein, muss man umstellen auf Tracheostomie, damit behandelt man die Ursache. Das heißt, wenn das nicht Fremdkörper oder Trauma ist, dann schnell aufheben. So, die Intubation Bild, alle wissen, wie das funktioniert. Die Koniotomie ist sehr wichtig zu wissen, wie man das macht. Es geht zwischen der Schildknorpel und Ringknorpel, Ligamentum Conium. Hier kann man tasten im Hals, diese kleine Lücke. Und dann macht man immer vertikale Schnitt, keine horizontale Schnitt. Weil in Notfallsituation weiß man nicht genau, wo es dieses Ligamentum ist. Und da kann man zum Not das verlängern nach oben, nach unten. Aber wenn man das horizontal nach mehr, nach oben, nach unten, dann sieht man nicht so schön aus. Es geht nicht um Schönheit, aber es geht um auch nicht schnell Zugang für die Atemwege. Und dann tastet man dieses Ligamentum in die Tiefe, dann kann man direkt schneiden oder mit einer Nadel reinstechen und dann ist man direkt in die Trachea. Das ist die Koniotomie, die schnelle Tracheostomie. Sonst, die richtige Tracheostomie ist noch unten an der Ringknorpel von der Trachea, zwischen der zweiten und dritten Ringknorpel. Oder nicht Ringknorpel, das sind die Knorpel der Trachea, Ringknorpel ist was anderes. Und da kann man dort eine Fensterung machen, dann eine Stomose mit der Haut und dann richtige Tracheostomie machen für die langzeitige Therapie. Jetzt, wir haben noch die letzten Punkte. Unser Vortrag ist noch das Hals selber als Weichsteiger. Ich hoffe, dass unsere Zeit ist in Ordnung. Wir haben natürlich die Entzündung der Kopfspeicheldrüsen und wir haben die Lymphadenitis coli, das heißt Entzündung der Lymphknoten im Hals, Abszessebildung und nekrotisierende Fasziitis und natürlich die Verletzungen. Wie wir sehen, immer haben wir Entzündung, Verletzungen. Das sind die häufigsten Notfälle. So, die Entzündung der Kopfspeicheldrüsen, das sind Entzündung der Glandula parotis und Glandula submandibularis. Das kommt der Patient mit Essen normalerweise abhängig Schwellung, starke Schwellung und starke Schmerzen im Bereich der betroffenen Drüse, mit auch komischem Geschmack im Mund, das ist der Eiter normalerweise. Die Situation wiederholt sich öfter, meistens einseitig. Könnte sein, dass dann kommt Fieber, Druckschmerzen im Bereich der Drüse, Mundtrockenheit. Wenn die Entzündung sehr stark ist, das könnte zu einer Kieferklemme führen. Das heißt, Mundöffnung wird ein bisschen beeinträchtigt. Da kommt der Patient mit so einer Schwellung hier, normaler typischerweise, wie die Parotitis. Wenn man rein im Mund guckt, das heißt die Öffnung des Stirnumganges vor dem zweiten Molar oben. Und dann, wenn man massiert die Drüse, dann sieht man hier Eiter, der kommt aus dem Stirnumgang raus. Das ist ein typisch Befund bei Parotitis zum Beispiel. Das gilt auch für die Glandula submandibularis, aber das ist am Mundboden, wo die Öffnung des Quartumganges ist. Die Therapie. Analgetika,
Flüssigkeitszufuhr. Die meisten Patienten mit dem akuten Sialdenitis haben wenig Flüssigkeit zu sich genommen. Ältere Menschen, die nicht genug trinken, und in dieser Richtung, da muss man viel Flüssigkeit geben. Mundhygiene mit Spülungen. Cialogoga, das heißt Speichellocker. Das heißt, wir müssen die Drüse fördern, Speichel zu produzieren. Und zwar mit Zitronensaft zum Beispiel, Kaugummi, dass der Patient alles, was im Mund hat, damit kommt noch mehr Speichel, das spült die Drüse von innen nach außen. Und Antibiotikatherapie, hier steht IV, aber das kann man auch natürlich auch als Anfang per Ost geben. Cephalosporin der zweite Generation, zum Beispiel Ciproxin. Aminopenicillin, Pulsklavulinalsäure, kann man auch benutzen. Natürlich bei Abszessbildung muss man erklären. Wenn das vermehrt ist, das könnte sein, es gibt irgendwelche Hindernisse im Speichelgang, vor allem Steine muss man später entfernen oder gleich direkt entfernen. In eine kleine, kann man über Cialendoskopie sehr gut machen. Oder kann man eine Massibilisation machen, das heißt die Öffnung des Speichelgangs und öffnen, nehmen mit dem Mundschleimhaut, dann bleibt das offen wie ein Buch und dann kann man den Stein entfernen und mehr Zugang für die Speichel haben. Die Lymphadenitis-Coli ist auch sehr häufig, vor allem beim Kindern, das heißt Entzündung der Lymphknoten im Hals. Typisch Kugel, tut weh, Fieber. Das ist die akute, natürlich mal normalerweise bakteriell bedingt, die akute Phase. Es gibt akute, unspezifische Lymphadenitis infolge einer bakteriell oder viral, seltener. Die chronische Lymphadenitis, das heißt unspezifisch oder spezifisch, einfach die Patient hat mehrere Entzündungen, dieselbe Lymphknoten, dann ist die Knoten einfach groß geblieben. Oder ist es spezifisch Tuberkulose zum Beispiel. Oder bildet sich ein Abszess und dann haben wir einen Abszess im Hals. Die Beschwerden, Kugel im Hals, tut weh, Fieber zum Beispiel, Schluckbeschwerden, wegen der Größe des Kugels können die Patienten den Hals nicht gut bewegen, vor allem beim Kindern. Typische Befunde. Ultraschall ist die beste Methode, um die Differentialdiagnose kann man natürlich klinisch super sehen, aber Ultraschall zur Beschädigung und zum Ausschluss Abszess. Hier besteht Inspektion, Palpation, muss man gucken, wo es genau, was ist begrenzt, nicht begrenzt, fluktuiert, fluktuierend oder nicht fluktuierend und entsprechend das entweder Inzision oder einfach Antibiotikumgabe. Untersuchung von dem gesamten HNO-Status, Mund, Schleimhaut, Tonsillitis, weil das könnte eine Quelle kommen von diesen Lymphknoten. Kann Tonsillitis sein, kann auch was anderes sein. So, Labordiagnostik und Sonographie des Halses auch wichtig. Halsabszess muss man spalten, wie das steht hier im Bild. Therapie konservativ, Antiphlogistika, Antipyretika und Antibiotikumtherapie ist auch sehr wichtig. Bei den Größenzunahmen und beim Allgemeinstand Verschlechterung muss man auch die Fokus sanieren machen, zum Beispiel, falls der Patient immer wieder Tonsillitis hat, Tonsillektomie anbieten. Sonst weitere Diagnostik bei unklarer Genese und bei Abszedierung, Spaltung. Der letzte Punkt bei unserem Vortrag ist die mykotisierende Fasziitis. Das ist sehr starke lebensbedrohliche Entzündung. Das trifft die Halsfaszie. Alles rede, Doktor, auf jeden Fall noch. Schwei. Betreue ich schwei, ob تقدر تاخذ نفس صغير. سؤال كثير صغير عن النقطة اللي قبل، أنا شو رأيك إنه لما يكون في ضخامة عقدة لمفاوية والواحد لسه ما فسر السبب بيعطي مثل علاج شو بيسموه تشخيصي للصادات إنه تراجعت أو ما تراجعت؟ أي شكل كمان الواحد يشوفه؟ عملياً إذا عم نحكي على عقدة صار لها زمان صراحة علاج بالصادات ما كثير بفيد. يعني صراحة خلص صرنا في موضوع كرونيش ليفادينيتس عقدة مؤلمة كبيرة قبل ما نبلش بالتشخيص بنعطي صاد ومش إذا هلا حاد يعني الموضوع حاد مثلا نقول من أربعة أيام هي شغلة الواحد إذا عقدة كبيرة ومؤلمة وصار لها أربعة أيام وما عم تحسن لحالة أبدا فلا مو غلط طبعا لأنه هون ساعات صار في عنا إنه غالبا بكتيريا كفلة يعني حتى لو ما عرفنا شو هي الكفلة بس إيه مبدئيا طبعا Okay, Doktor, okay. Endokrotisierende Fasziitis ist eine lebensbedrohliche Entzündung, das trifft die Halsfaszie komplett. Wenn man das einmal sieht, kann man nie vergessen. Das ist durch multibakteriell bedingt, aeroben und anaeroben. Das führt zu einer starken Entzündung plus Nekrose der Fascia, der Muskulatur, könnte zu Venenthrombose führen. Meistens die Patienten haben Risikofaktoren, die sind immungeschwächt, Diabetes mellitus,
Vaskulitidien, chronischer Alkoholmissbrauch, Drogenabuses. Es ist fast der parallel zum Otitis externa maligna. Im Ohr, das ist im Hals. So, starke Schmerzen, diffuses Erythem, markante Schwellung, Livide, das heißt, die Haut ist einfach gerötet. Nekrotisch ab und zu, sieht man meist ab und zu Öffnung mit Eiteraustritt. Falls eine Robe gibt, könnte Krepitation, das heißt, fühlt man sich Luft unter der Haut. Normalerweise gibt es keine Lymphadenopathie, das heißt keine Lymphknotenschwellung. Und rapide fortschreitende Nekrose. Das ist sehr typisch. Das heißt, der Patient bekommt Antibiotikum und trotzdem wird es sehr schnell ausgebreitet. Der Patient kommt mit so ein Krankheitsbild, wie man links sieht. Es ist Rötung, allgemeiner Zustand sehr schlecht. Der Patient kann nicht mehr fast laufen. Fieber, das ist direkt Zeichen für eine nicht nur erysipelle, ist auch nicht so scharf begrenzt, sondern das ist eine mikrosierende Fasziitis. Und natürlich, wenn man vorschreitet, wenn man rechts sieht, da sieht man schon, wenn man den Hals öffnet, das ist alles soweit nekrotisch, das sind alles weißlich, das sind Nekrosegewebe und beginnende Granulationsgewebe, das ist auch typisch wie mikrosierende Fasziitis. Die Therapie der Wahl natürlich ist schnellstmöglich chirurgische Therapie vorgehen, muss man alles ausmachen, das heißt nicht Section, mit allen Faszien entfernen, alle Nekrose entfernen, Debridement, Spülung mit H2O2 und Kochsalz, hochdosierte Antibiotikatherapie, Piperacillin Tazopat mit Linezolid oder Clindamycin oder Carbapenem, das ist sehr starke Antibiotika, muss man geben. Intensivmedizinische Beurteilung, Beobachtung wegen der Gefahr von Sepsis. Gegebenenfalls auch hyperbare Sauerstofftherapie kann man auch später geben. Und meistens wegen der Nekrose, dass sie die Haut auch nekrotisieren, muss man diese Hautlücke später als sekundäre Defektbildung machen. So. Vielen Dank. Das war's erstmal. Gibt's Fragen? هلا في سؤال مكتوب يمكن دكتور عفيف مبين عليك بس أنا حسيته كتير سؤال تخصصي والمحاضرة عم تحاول تضل على الخطوط العامة لهيك بتوقع رح فوتنا التفاصيل. أنا صراحة هون ما عم بقدر أشوف الأسئلة. الأسئلة لأنه أنا فاتح السلايدات عندي فإذا بتقولي لي السؤال ما بعرف أنا. هو سؤال عن نيوريتس فيستيبولاريس إنه شو ممكن يفيدنا الـ VOR نخ هالماجوي. أوكي. الـ VOR نخ هالماجوي هو يسموه الكوف إمبولس تيست. هو اختبار كثير مهم. أنا ما ذكرته مثلا أنت تخصصي. هو بنختبر فيه منعكس العيني الدهليزي. يعني لازم نحن نعرف انه لما نطلع اذا حركنا اذا عم نحدد يعني هدف معين حركنا الوجه على اليمين فلازم نحرك يعني على اليسار بالجهه المعاكسه. فمفروض هاي الحركه نحن ما نلاحظها يعني المفروض المنعكس اذا نحن نمسك المريض وبنحرك راسه على اليمين المفروض عينه تبقى باتجاهنا بدون ما نحس حتى وهي عم تلحقنا. هلا اذا حسينا بهالتاخر يعني اذا حركنا وشه على اليمين شفنا حركه العين هي عم تجي لعنا فهي اشاره للفيستيبولاريس اوسفا الغشت. سؤال هو قديش هو أوزاجا كريفتش هيدا الفحص قديش فيك تقريبا؟ كثير مهم كثير مهم هذا أوزاجا كريفتش لأنه هذا ديركت ستاشن فور بريفيري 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 يعني تقريبا فينا عن طريقه نلغي انه ممكن يكون سنترال تمام بس انا ما ذكرته لانه مثل ما قلنا بشكل جروب هي مانا موضوع شبندل هاي ان او او شبندل بوتايلو بس هو كثير مهم هو فيستيبولو اوكولير ريفلكس لا سي او او تمام الاسئله عم تنكتب هلا بسرعه لهيك عم حاول بس شوف شو الشيء اللي يمكن لارا في واحد زميل بده يسأل صوتيا كاتب ايش رأيك نسمع صوته ولا بين ما دكتور عفيف اذا معنا شويه وقت بعد يلا اذا هي ممكن اخر سؤال يعني لان الوقت صار شوي ضيق على المتابعين يعطيك العافيه دكتور اهلا يعطيك العافيه معك حسام ابو ظاهر من مجموعه معنا نفهم الطب سؤالي بشكل عام عن النوت فيل في
هانو شو الفئة العمرية أكثر شيء بتجي له نوتفة؟ هل هي فئة الأطفال أم فئة الكبار العمر أم فئة الشباب؟ لا الشباب. هل في سبب معين ولا؟ لا إذا في النوت الأوتو أنفلة غالبا هي التراوما تبعية الهانو كبير، وغالبية اللي حكينا هون هي الانسنوم، لأنه هالشغلات الالتهابات هي بتصير في الشباب غالبا يعني. بس هو صراحة اختصاص صعب كثير تجاوب على السؤال، لأنه كثير كثير الأعمار المشكلة مختلفة وحسب النشوة وسياسات النشوة. لأنه في مشاكل بيقول كبار الأطفال هن لازم يشوفوا كل الأطفال حتى بالإسعافات الـ HNO، وبس الإسعافات اللي بتجي فعلا هي الإسعافات الخطيرة هي غالبا فئة الشباب. يعني في شباب لحد العمر الـ 50-55 هدول كمان يعتبروا من نفس الكاتيجوري. مشكورة على الإجابة حكيم. بتصور يعني صار إجابة على أغلب الأسئلة خلال المحاضرة يعني، وهي المقرر المحاضرة تكون بشكل تفاعلي يعني، مشان يصير دوما تفاعل بين محاضر وبين متابعين. ما بعرف بالأخير يمكن لارا في للأسف بيكون الوقت كتير ضيق. طيب معناته نختم المحاضرة ولا بقي شيء أسئلة لارا إذا شايفة هون أطلع؟ محاولة على أسئلة سريعة هلا ترى عندي في سؤال كمان كتير عام عن علاج الطنين، بعتقد هذا بيفتح كتير بواب بشكل عام. بيختصر علاج الطنين بشيء باختصار شديد، إذا كان الطنين ما مرتبط بنقص سمع مثبت على تخطيط السمع فما في حاليا شيء بيعالج، إلا إذا كان مع نقص سمع فهو ما في كورتيزون بنعالج معالجة الهيرشتوز باختصار يعني. وفي سؤال كمان هو يطلب انه اذا في مجال السكور تبع البي هاندلوك تبع تونزيليتس كان الواحد ينسخه بالتعليقات. اي طبعا احنا فينا على كل حال اللي بعرف يمكن المحاضره تنزل بعدين على يوتيوب. طبعا هذا سؤال تماما سؤال ثاني طبعا راح موجود في التصنيف على الاهل يعني، هو اسمه سنتر سكور وراح يدور عليهم السنتر سكور والنكل سورس سكور يعني، هذول الشغلات كثير واضحه فانه راح في احد يدور عليهم بس موجودين يعني. ف تماما يعني بالاخير يعني هاي ملخص الاسئله بتوقع ما عاد في شيء او ما عم ينكتب هلا شيء وكله عم يتشكر. وانا كمان بدي اشكرك بدوري كثير دكتور عفيف عن جد يعني، كثير كثير محاضره كثير كثير كومباكت يعني، بس تقريبا شامله لكل النقاط اللي مو بس طبيب عام بس لطبيب اذنيه عن جد بالنسبه لي كثير كانت ممتعه. فعن جد شكرا كثير كثير لك، ما بعرف اذا بتحب تضيف شيء. كلكم طبعا شكرا للارا لك بالذات انت اللي قلتي لي على الموضوع اساسا يعني، لك لانه تعاونت ورديت ولقيت وقت بهالعجقه أهم شيء بهالعجقة يعني إنه إجا الأمير الصغير يعني، فمو قليل إنك لقيت وقت الكلمة. أيوة ولا ترى مثل ما بعتذر على الموضوع السرعة، بس هي صراحة صعبات موضوع كتير كبير فينا إذا بدكم لاحقا نحكي عن موضوع تاني يعني بالذات بالموضوع، بس إنه يعني إن شاء الله تكون الأفكار وصلت للجميع بشكل لازم توصل فيه وبشكل واضح يعني. على كل حال مثل ما حكيته يعني انه بدي ترجع زي المحاضره على اليوتيوب فتقدر العالم ترجع تشوف الاستعدادات على مهله اسمع على مهله. اي سؤال او اي شيء نحن فينا كمان على الطريق اذا طبعا بعرف موقع على الفيسبوك او شيء نزل هذول السكورات او شيء ممكن يكون كبوست على كبوست على مو غلط اللي حابين يعني كمان مو غلط يعني. بس لا كان كثير حلو، انا كثير مبسوط معكم. كان مشكور كتير كتير عن جد يعني، شكرا من قلبية يعني مثل ما قلت لك يعني على التعاون على الوقت انه لقيت بهالعجلة.